Ich kann. Lol. Chill mal, was ist das Problem? Ja, Digga, es ist Nein, nicht einfach Digga. Mein anderer Bildschirm geht der Hauptbildschirm weg. Irgendein Scheißgrund. Oh, Ganz ruhig. Alles wird gut. Hä? Guck ich schon. Alles wird gut. Wir müssen alle so motivieren. Tief durchatmen. Was macht? Hey, habe ich da gerade einen Fan der Hammer gesehen? Systeme. Da, Systeme. Da. Der ist aus Nein. Versehen gewesen. Der. Kenn Ja, du kannst auch wieder Duell machen. Nein, kein Video. Ja, jetzt geht's los, Elias. Ja, sind die schon Jetzt da? geht's los. Nein! Die Racer schon da, ist die Frage. Moin moin. Oh, Hallo. Nein, ich bin nicht. Oh, Hallo. Oh, Ja. sorry. Oh mein Gott, ich Also, glaube, ich hab's gelöst. Ich ganz glaube, ich hab's kurz. gelöst. Ich habe momentan ein Trash-Mic, also Entschuldigung für das. Bevor Scream anfängt, macht euch mal Gedanken, was ihr möchtet mit dem Scream erreichen. Sprich, möchtet ihr ein Team-Combo Weißt du- ausprobieren? Leute, ich glaube, ich habe das Problem. Oh, Eraser. Also Moment, ist es jetzt ein Scrim oder ist es quasi ein Testmatch? Ja, ich habe geschissen. Ich habe geschissen. Scream ist sowohl als auch, wenn du es so willst. Ja, nein, weil wenn es ein Testmatch ist, wenn wir gewinnen und sonst wenn wir irgendetwas Weißt du, aber gerade da testen. vielleicht, wenn wir Ja, wir müssen unsere Koordination testen. Ja, klar. Ja, das schon auch, aber weißt du, quasi ob wir ums Verrecken wollen gewinnen oder ob wir irgendetwas, was wir noch nicht können, wenn wir es testen, wo es Nein, nicht funktioniert. wenn wir probieren zu gewinnen. Wieso? Wie macht man das? Jesus. André. Chills. Wer kennt sich da gut aus mit PCs und Bildschirm? Ja. Eventuell. Ja, no, ja, okay, ja, ich gucke kurz privat an, okay? Was ist? Oh mein Gott. Warte. Also warte. Ich komm durch meiner Also welche Freundin. Maps Eraser, tun wir das kleine eigentlich? Kind, Alter. André, du hast gerade versaut, jetzt ist er abgehauen. Nein! Ich schwör. Was? Das ist Was? eine einzige Enttäuschung. Ja, Fuck. nein, ja, das ist raus. Jan, Was? Nimm jetzt an. ich läutere ja, ich läutere an. Aha, nein, aha, wegen Bildschirm aufnehmen. Ja, machen jetzt, scheißegal wegen dem Duell. Ja, okay, warte kurz an. Oh, das wird schon gut. Ja, mach jetzt, was spielen, wenn wir jetzt spielen? Wenn ich ans Tagzeit. Sagt Lul. Habe ich Tagzeit gesagt? Ja. Ja, dann hat mein Mikro nicht alles aufgenommen, das Ding. Aha, ja. Fotzensöckchen. Ah, der Eraser soll sich anstrengen. Das kommt schon. Also warte, haben wir jetzt eigentlich schon abgemacht, welche Maps das wir ja wollen, oder? Nein, wir haben noch gar nicht abgekommen. Wir sind komplett lost. Wenn wir nicht Dinge, Hanamura, nein, weißt du, nach mit dem Teleport. Ja, wir haben. Fuck. Ich finde vor allem einfach der HFS Coach lustig, von wegen. Ja, es ist sowohl ein Testspiel als auch ein Scrim. Gell? Du hast komplett unterschiedliche Ziele. Ja. Scrim willst du ums Verrecken so. Nein, Junge. Ein Testspiel, wenn du quasi wirklich willst zeigen, wie gut du bist, willst du ums Verrecken gewinnen. Ah, so. Heißt so viel wie, wir spielen vorerst nur Goats wahrscheinlich. In einem Das ist Scrim kein Dive. Weißt du, okay, du probierst zum Beispiel 5, 6 Mal irgendetwas Wer ist diven, Serla? Wer ist Serla? Obwohl es Das ist der irgendetwas. nicht Ding von ihnen, funktioniert. der Captain von ihnen. Warum? Das ist der Selra, der auch im Vortex Voice Chat ist. Aha. Falls es Das dich ist ihr Team Captain. interessiert. Das ist das falsche Team, Jungs, aber ja. Können wir nicht. Ja, er muss moven, nicht ich. Aha, er ist der Boy. Ja. The Boy! Hello, Boy. Le Boy. Also warte, Nein. Wollen wir jetzt nehmen? Fragen wir einfach nachher, wenn alle drinnen sind, was genau das jetzt soll sein. Easy. Moin. Fuck. Das ist Teamcheck. Liest uns starting soon hier. Hello. Oder hast du das nicht? Oh, er kommt schon mal. Ich kann auch Be Right Back rein tun. Bonjour. Lang. Bonjour. Ist er ein Franzmann? Ui. I don't know. Was macht der Eraser? Gell. Ich weiß es wirklich nicht. Eher Bond. Könnt ihr nicht im schlimmsten Fall auf seinem zweiten Monitor spielen? Ja, warum steckt er. Hey, check nicht sein Problem. Ich mach Be Right Back rein. Scheiße. Oh, er ist, Puma. Was hat er gesagt? Er isst Bäume zum Morgen. What the Also er hat Bäume zum Morgen gegessen. Das gibt ihnen einen Vorteil, das ist dope. Pardon, je manche des. Okay, das verstand sogar ich. Nein, was heißt denn das letzte Wort? Derjenige Nein, du Das musst ist ja nicht. Du Ah, nein, musst stimmt ja nicht. jedes einzelne Wort verstehen zum Ja, was Zum heißt denn der Mittag, Baum? nicht zum Welches Morgen. Wort? Also, pardon, j'ai mangé des arbres pour les déjeuner. Der Arbre, es heißt sicher Baum. Ja, des arbres ist die Bäume, pour le déjeuner ist zum Mittag. Für das irgendwie, ja. Manger ist Ja. Essen und j'ai ist Vergangenheitsform. Hä, wo Okay. schreibt ihr? Im In-Game. In-game. Okay. Hä? Ich seh da nichts. Ich seh nur Killerkriegs und morgen Nacht sehe ich einfach Eraser etwa 10 Monate offen. Ich sehe alles andere sehe ich nicht. Ah, die Was? Eraser ist auch da, ja. Yeah, jetzt müssen wir noch in unseren Chat. Vielleicht musst du runterscrollen. Der Bot. Nein. Aber warte, sie sind noch nicht drin, die anderen. Das ist alles gut. Report, Ja. Du musst Warte. alle reporten, dann werden wir so bannt und wir gewinnen. Ja, Mann, let's go! Reporten wir den Dragon Master wegen seinem Namen, Alter. Gerade ist rassistisch. Ja. Ja, Oh, fuck, vielleicht schauen sie uns zu, passt nur. Wieso? Wo soll Was wir sagen. Ja, warte, aber Twitch. Haben Nein, sie Stream ist be right back drin. Die können Ah. gar nicht. Hören sie auch nicht. Alles Also bei mir schon, aber bei mir schaut eh niemand, von dem her. Öle, Moin. geht's jetzt? Ja, er hat einfach nicht gecheckt, dass man in Ohr-Einstellungen einstellen kann, welchen Monitor man muss. Ach, der ist so blöd, der ist der blödste Mensch. Ja, okay, aber das ist auch unterschiedlich je nach Game, muss man dazu sagen. Ja, Also aber er ist warte, Corona. welche Maps wollen wir jetzt wählen, wenn wir dürfen Maps Okay, Agri, wie heißt das? 2CP nehmen wir Hanamura. wählen? Dann machen wir Ja. den Teleport auf den Punkt. Also. Ja, genau. Oh, können wir machen. Nachher. Hä, was? Ah, du musst nicht reden. Ja. Dann, ja, Los Wir einfach zu. reden. Nachher. Auf Hybrid, was ist Hybrid? Ist Payload. Escort, hast du gesagt, Junkertown, machen wir das Infinite Contest. Easy. Dann das Hybrid, wo Eichenwald Nachher haben wir gesagt. Hybrid haben wir gesagt, Genau. Eichenwald im Mammut. Du kannst Control. Nate Spots und Control können wir Ilios, damit der Eraser Freude hat. Eraser. Easy. Oder willst du lieber Lee Junk Tower? Gell, was willst du lieber? Was? Ich Ilios? will Junk Tower lieber an. Ilios, Alter! Easy. Oh, scheiße. Gut. Nicht easy, Ilios. Easy Ilios. Easy, Easy Ilios. win of Ilios. Ilios easy. Hä, das ist unfair. Was ist unfair? Der Spectator ist wahrscheinlich der Trainer und der ist bei ihnen drin. Der kann alle unsere Ulti-Charge lesen und so. Kann man das nicht irgendwie umstellen, Nein, dass er er hat nur ihr? gesagt. Nein, er hat gesagt, dass er switcht und so. Ja, Er wir tut sind uns eh beide ja. coachen. Von dem Wieso haben wir her. nicht einen Coach? Er ist ja unser Coach. Eraser, Wieso- Eraser, du. Wieso Du hat musst alle. so nicht sagen. Eraser, Eraser, Eraser. Du musst nicht Ja. Wenn er sagen. reinkommt, sag einfach nichts, bitte. Ah, ja. Nichts. Ich hab besser. Warte, hör zu, wichtig, ich habe ein 6% bessere Winrate als die Gegnerische Widow, ein 8% bessere Scoped Critical Hit und Ja, 8% machen es aus, glaub. 6% bessere. Ja, Elias, musst schauen, er tut 8% mehr von ihrem Team killen. Ja, dann würden wir 8% mehr throwen und dann gleicht das wieder aus. Oh, boys. Hört mal, der Ja, warte. Lord Aki. Wenn wir jetzt nicht Das alle ist ihre Rein. in die Gruppe Ecki, rein oder nicht. Warum Was ist können wir nicht einfach in die Drecksgruppe reinkommen? Gell? So sind ein paar blau und ein paar grün. Weißt du, mir sieht viel professioneller aus da mit allen unseren Anfängen. Ja, Also, ich kann mir das komplett random. Warte, Elias. warte, warte, wenn wir etwas anderes nehmen? Hm? Nein. Nein, Nein, das ist will gut so. Ja, Ja, passt. den Stream starten, sonst hauen schon wieder alle ab. No aim Winston Brain oder so. No aim, no brain, Winston Main. So heißt das. Ja, Lol, perfekt. what the fuck. So, Test 1, 2, 3, jetzt mein fucking Headset geht wieder. Eben, egal was ihr für Gegner habt und was ihr macht. Ich empfehle euch einfach, ihr habt vorhin etwas gesagt von wegen Comms. Ihr überlegt euch, was ihr in diesem Training möchtet erreichen. Sechs bessere Koordination, sechs einen neuen Hero ausprobieren. Es geht nicht darum, ob ihr testet oder ein richtiges Match macht. Weil wenn ihr ein richtiges Match habt, könnt ihr auch Sachen testen, ihr müsst es gleich seriös nehmen. Zum Beispiel Team Eclipse hat gestern mal einfach Sombra Dauer insta-locked fast, damit sie mal Sombra lernen zu spielen. Ihr müsst euch einfach selber irgendwie ein Ziel setzen, was ihr machen würdet. Und noch so ein kleiner Tipp generell zu Comms und wie ihr fightet. Es lohnt sich, wenn man anfängt, wenn man gamet und ein Spiel hat, dass man jedes Mal, wenn man reingeht oder bevor man reingeht, nicht die ganze Casual rumschnurrt, sondern einfach mal einen Plan macht. Zum Beispiel, ihr seid nun Bunny Attack. Ihr greift da, was macht ihr? Ist euer Ziel Support ficken? Ist euer Ziel auf den High Ground gehen? Ist euer Ziel auf den Punkt gehen? Weiß Gott was. Wenn ihr jetzt zum Beispiel sagt, ja, sie haben einen Zen und eine Mercy, Wir gehen auf den Sinn. In solchen Situationen müsst ihr dann noch einen Backup-Plan haben. Wir gehen auf den Sinn, aber wenn ihr den Sinn nicht finishen könnt, was macht ihr dann? Dann ihr euch regroupen, geht ihr zurück, greift ihr etwas anderes an. Weil ich sehe sehr oft bei Leuten, bei dir und ein bisschen tiefer, dass sie sich für ein Target entscheiden und sobald das nicht killbar ist, sind sie aufgeschmissen. Okay. Okay. Macht Sinn. Ja, also warte, wer ist letztes Mal nicht da gewesen, wo ich da gewesen bin? Der Eraser und Ich. der Big Neil, ja. Ja. Ihr könnt euch noch kurz vorstellen, ich fange es an, ich bin der Paddy. Ich habe schon in zwei, drei besseren, also professionellen Teams gespielt. Ich bin selber Grandmaster Master Tank. Ich bin da einfach so ein bisschen der Half-Ass-Coach, weil ich überall ein bisschen aushilfe, damit sie einfach ein bisschen Entwicklung machen. Und zu meiner Person, ich bin der Paddy, ich arbeite in der Pflege mit Dementen und ich bin Portugies. Okay. Okay. Das soll ich machen oder andere willst du? Okay, ich Ja, mach. mach du zuerst, mach du zuerst. Ich bin der Jan, Ingame-Name ist Big Neil. Ich bin Dia Tank Main. Und ja. Warte schnell. Nein, seine Mutter. Eraser macht du weiter. Also, ich bin der Eraser. In Real Life heiße ich André. Ich liebe Lucio spielen. Ja, und ich bin auch in der Schule. Erste Oberstufe. Ja, So ein Schön. Herziger, wie alt bist du? Ich bin 13. Oh mein Gott, oha. Nein, 14, 14, letztes Geburtstag muss ich mir umgewöhnen. Ah ja, Ich muss sick. mir umgewöhnen. Ich glaube, mit 14 darfst du sogar schon Mofa fahren oder so. Oh ja. Ich muss mich noch hure umgewöhnen. Ja, easy. Also ich werde die Voices switchen zwischen euch und dem anderen Team. Ich versuche, so gut wie möglich von jedem von euch Notizen machen. Und am Schluss, wenn Scrims fertig sind, könnt ihr alle zusammen in einen Channel und dort noch kurz miteinander reden. Aber das sage ich dann am Schluss. Okay. Okay, gut. Easy, also ich gehe noch schnell rauf. Was ist, André? Nicht? Was hast du geschrieben? Du weißt genau was. Go, go. Aha. Ja. Ja, ich weiß. Ja. So, warte, spielen wir jetzt auf Kings Row etwa? Kein Stimmt. Problem. Kings Row, was das ist eigentlich Ja, gut. warte. Kuba, du hast ja da die Nade-Spots, haben dir geschickt, oder? Ja. Easy. Aber wir dürfen uns nicht zu fest auf den Nades verlassen. Ja, Nades ist. Nein, das Ja, schon das ist nicht. so Das ist einfach ein Hilfsmittel zum. eine gute Hilfe. Also, was wollen wir Okay, machen? Angriff. Okay, shit. Go sind wir auf dieser Map. Ja, ich würde sagen, wir fangen mal an mit Goats. Wenn es nicht Sorry. klappt, können wir immer noch Pharmercy zum Beispiel probieren. Ja, das war je nachdem am Anfang ein Video gespielt, aber. Ja, kannst du auch. Ja, mach. Wenn wir, Ja, nein, warte, machen wir kurz, machen wir kurz, sonst. Ja, okay, gut. Wenn wir die, wie heisst die, von LA Gladiators die Taktik Ah, die kann jetzt sicher nicht auf das rein. Ja, das ist- Es wäre Ja, wir so geil, aber Wir nein. könnten vielleicht vortauschen. Ja, Kennt eh jedes mehr. okay, fuck. Elias, wer willst Mir ist egal. du? Spiel Brigitte. Ja. Easy. Ich meine, Nein. wenn wir die LA Gladiators Version machen, dann müssten wir schon mal einfach durch den Joke kommen. Und ich Nein, glaube nein, nicht, dass nein, wir das machen wir nicht. Das durchkämen. machen wir nicht. Ja, wenn wir links durch. Ja, okay, das stimmt. Du müsst eigentlich den Jaro bei Briggs sein. Ja, nein, Ey, der Jungs, geht, Jungs, der Jungs, geht. kurz, kurz. Wenn wir alle zurückkommen, dass sie uns nicht spotten. Okay. Okay, Nein, egal. Ja, kommt, wir sind Ganz so auf groß drauf. professioneller Basis. Die Trunk hat watch out for the Trunk Trap. Ja, und dann nehmen wir die wollen uns aus. Wenn wir Also, warte, wenn wir ganz nicht, wenn wir nicht Goats mit May spielen eigentlich, weißt du, finde ich gescheiter anstatt Goats von mit D.Va. Ja, Ich kommt kann drauf an, ob du das auf Attack willst. Aber wegen der Ja, May, ist eigentlich Schur gut. stark, du kannst den Reinhardt rauswohnen, können Ja, das stimmt. Ist so schon, ja. Jetzt haben wir dafür D.Va nicht mehr, die kann die Wall rausbaiten, also müssen wir auch schnell durch. Ja, May kann auch beten. Ja, okay. Also, Also, Jetzt geht der Twin ja alles erzählen, was wir jetzt geredet haben. also auch Können wir Goats. rechts da? Ja, noch ein Ah, straight to den point. Achtung, der Hans on top. Hanzo und Top, ja. Rein! Ah, fuck. Können wir auf High Ground, können wir auf High Ground, rechts, rechts, rechts. Komm, komm, komm. Ah, fuck. Der Ryan Ist ist der weg. Ryan dead? Ich gehe je nachdem nachher wieder. Das ist Hans, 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 Können Hans. wir nicht? Ah, die Widow hat mich. Wenn ich jetzt sterbe, spiele ich nachher wieder. Ist das gut? Ja, wir brauchen etwas, um die andere Widow zu contesten. Bitte. Eraser! Eraser, du musst nicht dort draussen sein! Chillen, chillen. Ganz Ja, ruhig. ist egal. Reinhard, Reinhard, Los, rein, rein, rein. ficken, ficken. Nice. D.Va, D.Va, D.Va. Ari, Pass auf Hanzo, kommt! Ja, ich bin da, ich bin low, ich bin low. Kann mich verteilen. Komm her, komm her, komm her. Schön. Easy jetzt, Jungs. Los, pushen! Hanzo, ist- Hanzo, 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 Bin Hanzo, lieber Half. Zenyatta, Nice. Zenyatta, Zenyatta, Zenyatta. Zenyatta. Ah, Komm, komm, komm. Ui, Hanzo on point. Schön. Hanzo, Hanzo purple, dead. Ah, Widow on me. Mercy, Mercy. Achtung, Widow, Jungs. Widow Mercy, one dead, nice. Schön. Schön. Good job. Also. Wie bist denn du da raufgekommen? Ja, komm wieder runter, sorry Leute. Sorry. Wie bist du nur da raufgekommen? Ich bin hinten durch, hab den Hanzo gejagt und der ist plötzlich weg gewesen, lol. Also, passt nur Ach auf. so. Sie haben immer noch Widowmaker Hanzo. Ja, ich geh nachher. Also, Ja, dann müssen wir, ich kann schon wir müssen wieder ein bisschen nachher Deckung Wir können doch stehen. switchen da. Und Jan, du schildest einfach viel. Ah, nein, wir können Sie hat nicht. Ding, sie hat Ja, aber mein Infrastructure. Schild geht verdammt schnell kaputt im Fall. Leute, Ja, der ist nicht Healer, gut. Healer, ganz wichtig in der Bewegt- Range da. Das ist Bewegt euch, wirklich wichtig. bewegt euch die Ja, eine ganze gute Zeit. Widow. Bewegt euch die ganze Zeit. Näher stehen bleiben. Genau. Warte, wer Ja, ist vor allem nicht Vor allem, da. du solltest nicht vor Barriere der ist Payload falsch. stehen, sonst kann er dich reinpinnen. Ja. Ist hinter uns, ist Die hinter Widow uns. ist irgendwo hinter uns, ja. Ja, Ja. Aber wir können nichts dagegen machen. Solange sie nicht runterkommt, ist egal. Los, Fracht bleiben, Oh. Fracht bleiben. Widow, Widow. Widow, Sie ist oben. China, Hier, China. Reinhard. Sie ist purple. Passt nur. Ich bin tot. Ich bin tot, ich bin tot. Zurück, regroup, regroup. Komm, Jan. Ah, wird Probieren gekriegt. überleben, probieren Du bist überleben. nicht Widow. Schön, Jan. Schön. Ah, nein. Ah, ja, du musst mit dem Rücken, mit dem Schild Bunny hoppen. Ich warte auf den Ryan. Komm zurück, komm zurück. Schön. Gönn Ja, in warte. Deckung weg, das Ja, Widow nee. oben. Ach, das Sniper. Gell, André, ja. Wenn wir da rechts da rein, Ja, komm. gehen wir Ja, vom ja, High, gehen wir oben auf dem High Noch Ground. nicht Speed, nein, nein, da. Sobald wir rauskommen, Wenn wir nicht machst da hinten du Speed aus. Gehen wir hinten. Ja, okay, du Ja, Full Speed callen. Die Ult Okay, ist- 3, 2, 1, jetzt! Full Speed, und Ult. Der rein. Nice. Rein, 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 rein. Schön. Gib mir nicht, gib mir nicht, gib mir nicht. Achtung, Achtung, Achtung. Ich bin der Payload. Sie ist immer noch, Widow ist immer noch hinten. Ja, nein, Egal. nein, Egal, schnell. Nichts lernen. Nice. Sie kommt, die ist hinter uns. Achtung, Hanzo, Widow. nice. China. Widow, Ich bin Widow. hinter dran. Wo ist sie, wo ist sie, wo ist sie? Ich bin hinter dran. Schön. Die ist schön. Sie läuft, sie läuft. Sie ist ausgewählt. Phase. Kannst du schwol abnehmen. Nice. Also, warte, für den nächsten Fight Graph. Easy, Ja. easy. Ja. Ich habe noch Aber- Beat. Jetzt Diva Mach. noch. Mach Beat für Graph, mach Beat für Ja. Graph. Sehr fair, sehr fair. Ich nenne oder Ryan oder Zarya. Je nachdem, wie du High Charge bist. Jetzt hat's Warte. Fair genommen. Warte, warte, sind die alle da hinten? Da. Einfach nicht Die wasten. sind alle gerade Warte, am Ja. Deck. Kannst du mit da Nein, raufbohren? Nein, nein, Die haben nein. Pharaoh, die Sie haben haben eine Pharaoh. Diva, also pass auf. Los, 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 push, push, push. Pass, drei. Alle drin. Alle drin, alle drin, let's go. Alle purple. Bam. Nice, dann! Oh, nice. Alter, wir sind gerade gut. Ja, Einer, dead, nice. Ja, Payload nicht vergessen. 3 an Payload, 3 an Payload. hey, ich glaub, Pharaoh kommt vor, glaub ich zumindest. Ja, Sie chill. holt sie mir, wenn sie da oben. Oh nein, fuck, verlangt. Das wäre gut gewesen für mich, wenn ich da drauf wäre. Ja, Ja, voll. ja, Pharaoh. Pharaoh ist von hinten. Jan, ich kann einen teilen, wenn's da ist. Pharaoh half. Schön, half. Sind alle purple, alle Ah, purple. ich bin low, ich bin low. Alle purple, drauf, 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 heilen. Der du ist low. Down, ich bin Ja, down. ja. Ah, ich glaube, regroup, hä? Ja. Oh, ja, wobei. Ja, sterben zu schnell. Ryan? Nein, nein. Nicht für Ryan ist Ryan ist one. Nice. Okay, zurück, Harry, Harry, Harry. zurück, zurück. Komm zurück, chill, Mary knockt. Diva ist asleep. Den kein Mercy, der Ferris hat zu kriegen. Ja, nein, den Lucian, den Lucian. Achtung beim Pharaoh Boob. Pharaoh half. Komm zurück, pass auf. Was Boobs schon fairer. Nein, sie kann euch puppen. Farah kann nicht. Ja, sie kann noch einen Abgrund puppen. Das ist nicht so gut. Also. Hat die Graph gebraucht? Wir sind komplett. Sie Nein. haben keine mehr. Sie haben keine mehr. Also sie haben keine Sa. Ah doch, Sie nein, haben sie eine haben sie haben. Mach Shield auf, mach Shield Sie haben auf. noch Bar. Jetzt kommt der Graph. So wie sie spielt. Ah, Reaper oben! Reaper, helf mir, helf mir. Reaper auf Eingang. Er soll nur runterkommen und dann noch ihn. Okay, wenn wir ihn pushen oder Wir nicht müssen pushen. Ja, pushen oder einfach nicht poken. Der River, er droppt, er droppt. Rein, rein, rein. Die, Jetzt Okay, rein. los. Ina. Nein! Ah, fuck, Shield, ja. Au. Ah, fuck, zurück. Zurück. Wow, sie haben es geschafft. Graph Bomb. Yo, nein. Sie hat's geschafft! Warte, so, ich gehe steep, ich gehe stau DPS, ist gut. Ja, gang an die Ja, ich bin tot, ich bin tot. Soll ich wieder machen? Nein, gang Reaper. Leute, bleibt im Spawn, bleibt im Spawn bleiben. Das ist eine gute Idee. Ja, der Reaper ist gut. Oder warte, wäre Farah vielleicht gut? Nein. Nein, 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 das ist, nein, nein. Gang Ja, Reaper, warte. Reaper, Reaper. Kann ich Junkrat spielen? Junkrat bin ich besser. Denkst du, kannst bis zum nächsten Fight den Bob bekommen? Ich kann ihn den nicht noch. Ja. Kann ich. Die sind dort hinter der. Ihre Ich Rein würd hat wahrscheinlich. Ich würde keinen Bob nennen, einfach mal so kurz. Wegen? Also, Wenn die Gegner Oh, ich nicht bin blöd naded. sind, wird er einfach slapped. ja, okay, fair enough. Reaper, Highground, Reaper, Highground! Oh, oh. Mann. Ich bin low. Sind ihr bereit zum Anfang? Ah, Ich bin stunned, ich bin tot. Ja. Okay, next fight pushen wir mit. Okay, was haben sie noch? Sie könnten Reaper haben. Der hat. Haben sie noch Nano oder nicht mehr? Doch, Der Nano haben sie. Ja, Nano. Nein, noch habe ich nicht gesehen. Ist sehr gut möglich, dass sie Sie Nano. in dir Nano halt auch. Der wird auf Reinhardt wahrscheinlich. Ja, Okay, aber wir ich halt noch pushen, nicht. drei. Hinter uns! Nein! Okay, regroup. Oh, Ah, nein. okay. Regroup. Eine Minute fast. Komm, wir bleiben zurück. Ich, Zarya, bin ich down. Nein, Jan nein, zwei kommt zurück, bleiben. Jan kommt zurück, Jan kommt Nein, bleiben dort, bleiben dort. Das ist zurück. Ja, gut. aber nicht ganz so weit zurück. Ah, einfach da. An so. drei. Komm, zurück, komm, zurück, komm, zurück. An drei bist du noch da. Ja. Eine Minute. Okay, mach Speed. In 3, 2, 1, Full Speed. Los, Lucio. Reaper Ah. low, Reaper high ground, super low. Achtung! Der ist Reaper low. sleep. Nein. Nice. Gang rein. Eine Minute. Rein. Alle Der Shatter, der Shatter, der Shatter. Der Shatter, der Shatter. Ich habe mir Angst vor der Bombe, was vom Stellen. Den kein Beat und Nano. Ana, Den kein Beat, die gar nicht. Die gar nicht mehr. Ja. Ah, no! Big. Ja, aber viel machen wir nicht. Nice, Wir ist sind gerade tot. Teil. Kommen. Haben wir nur noch Baby. Lieber, meine Lieber, meine Lieber. Jetzt Payload, Hase, Payload, Hase, Hase. Nice, good job. Nice. Das war ein Clusterfuck gewesen, aber gut. Aber hast du gesehen, Kamoku, von wegen Sleep? Ja, eben, ja. Also, Bob Nano kannst auf Platin Elo ungefähr, aber so an Dia bis Grandmaster kannst du es rauchen. Mhm. Okay. Was wollen wir? Soll ich wieder Junkrat knallen? Ja, also wenn du Junkrat spielst, eben so Situationen wie vorher. Je nachdem, wie du Junkrat spielst, kannst du auch einen Junkrat Nano Boost. Ich finde, so ziemlich jedes Target ist viable für einen Nano Boost. Ja. Außer dem Bob. Ja, kannst Ja, aber wenn du über Junkrat Nein, schon so. tust, Nano boosten, dann sollte er go reindiven. Ja. Das ist true, ja. Dann hat er halt Leben im Vergleich zu vorher. Elias, spielst du D.Va? Kann ich. Ja, du könntest je nachdem Also. einen Hitscan spielen, oder? Meinst Ich Also, wir könnten wenn wir sie nicht rechts im aufsplitten. Eckli, wenn wir nicht rechts im Eckli drin hocken, dort hocken. Ja, ich weiß, was du meinst. Wo im Eckli? Wenn ich jetzt gerade fahren rechts nach der Tür. Und unsere Tanks bleiben am Punkt und der Rest bleibt da hinten. Tendenziell schon, Aha. ja. Und ich schaue auf dem Hotel Ah, sie haben safe für ihre Widow. Sie haben safe für ihre Widow. Eben, dann bleiben wir Das da. einzige Problem, das wir haben, ist, wenn die Widow hinten auf den High Ground kommt. Da. Dann muss nachher der D.Va Ja, ich contest. Dann kann der Lucio gehen, oder? Nein, jetzt musst du. Nein. Der muss. Nein, der Lucio bleibt da. Jan, du bleibst auf Heimlich. Punkt, du bleibst auf Punkt. Ich wenn bin du Punkt, contest. okay. Eraser Also da, falls ich einfach Widow heilig. habe, kann ich schon Widow Ja. spielen. Also. Einfach heilig. Ja, schau mal. Warte, Der Junkrat ist halt verdammt gut für Hotel zum Contesten. Warte, Ja, aber dann sie ist haben das Hotel kein Widow. Sie haben kein Widow. Noch nicht. Das ist gut, das ist gut. Wissen jemand da? Ach, Ja, ja, gang ja, auf, einer, gang auf. protected alle einer. Wenn's geht, mit allen Macht. Ich geh High Ground. Sie sind dive, High Ground, High Ground. Ja, alles gut, alles gut. Lucio ist noch Sind dumm. Sombra, sind Sombra, sind Sombra. Stehen alle Ja, zum ja, Rein, ja, alle ja. zum Rein, alle zum Rein, alle zum Rein. Oh, so. Sombra. Ja, die kommen vor allen Seiten. Kommen. Ja. Ja. Wenn das Shield down ist, werden sie runterkommen, sind bereit. Kommen da, kommen. Ach, Sombra, Sombra, Sombra. Ah, Sie kommen. Los, Sind auf Punkt, Punkt. Punkt, Punkt. Los, Hat so ein Genji auf mir. Ah, Winston. Monkey Purple? Nice. Schön. Ich bin kein. ich bin Ja, anti, pass ich auf, bin ja, anti. pass auf, ja, Anti. pass auf, pass auf. Ja, ja, Genji, kommt Genji, Genji, Genji. Genji, der ist low. Eine Tilly. Achtung, Gott. Okay. Alles gut, pass auf. Aaron. Ja, ich weiß es. Pass auf, Gott. Gute Defense, gut. Mann. Easy, geh wieder hinter, sonst. Ja. Gib mir noch zwei Heal. Nice. Wenn sie auf Punkt droppen, einfach alle auf Punkt. Zusammen. Den Vincent. Also, ich hätte eigentlich vorher schon gehabt, aber. Ich bin 80 zu 9. Jetzt Sombra auf Sie High probieren es nochmal. Sie probieren Ich hab genau Beat, Jungs. nochmal. Ja, wart für Blade, wart für Blade. Geh wieder. Ja. Die ist half. Aber die können mich, Sombra kann mich vielleicht auch hacken. Ich hab Ult. Okay, jetzt. Purple. Ich bin hack, ich bin hack. Ah, Ja, fuck. Ich hab's gewusst. Ich hab's Fuck. Wir sind im Weg, sie hätte noch einen Nano. Wo ist der? Da ist verdammt Ist gut egal. von ihnen. Ah, ich sage. Genji, ja? Ich Kein Punkt. Pass auf, Jan. Eraser auf Heilig, wenn der Januar nicht Oh spielt. lol. Eraser Heilig. Wenn wir reingehen. Ja! Ja, gehen drauf, ich Punkt, Punkt, Punkt. Hey, los, los! Gang, gang, Contest! Okay. Nice, André, komm, komm, komm. Einer! Oh, nice. Max schon, Max schon, Max schon. Los, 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 nein, jetzt nicht mehr. Ah, okay, drauf, drauf, drauf. Drauf, drauf, drauf. Okay, ich tu dich mal Nein, rein. jetzt nicht mehr. Elias, wenn du stirbst, Diva Bomb. Jetzt, Kann Diva. ich nicht. Doch. Punkt bleiben, Punkt bleiben, Punkt bleiben. Nice! Hanno Witz, kommen Jungs, kommen Jungs. Speed brauchen sie. Komm, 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 komm. Ah, Komm fuck. zurück, komm Ja. zurück, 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 zurück. Okay, jetzt zurück. Zurück, Jetzt zurück. roamen. Nein, ich sterbe. Fuck. Was soll ich spielen? Soll ich Junkrat bleiben? Gehst Reaper, gehst Reaper. Reaper oder McCree, ja. Ah, Dive wäre halt wirklich. Ja. McCree ist Ich geh gut. McCree. Nein, geh McCree. Soll ich noch einmal, Ja, man versteht dich nicht. Ja. ich weiß nicht, was ich. Ja, wir verstehen dich nicht richtig. Ja, jetzt sag was. Jetzt soll ich noch Gern Risa schon, gehen nach der Ulti. Ah, Warte mal, Risa, ich weiß. Genji, Genji, Genji! Ah, Jaro, Jaro. Okay, der ist. Tun wir um die Ecke verteidigen. Ecke, ja, da. Nicht weiter als da. Sombra! Genji von hinten? Lucio, Lucio, Lucio. Ah, Du musst einfach für mich peelen, gell? Als McCree. Die Anna Lucio. ist schade. Diva, Diva, Diva. Diva Freeze. Oh nein, es sind alle hinter ihm. Ah. Ah. Ihr müsst nicht in den Schild rein, das ist ziemlich schlecht. Auf was soll ich bieten? Auf was? Achtung. Momentan gar nicht. Ja. Momentan einfach warten. Okay, bekackt, bekackt, bekackt. Willst du, Fuck. Anna kommt zurück, Anna kommt zurück. Ja, du auch. Denk Also. schlau. Ich bin Ach, im niemand Sommer kann musst du testen. dich right. Ich kann mit Ult Leute, watch out for Ja. EMP. EMP. Und dann auf die Heiler, wenn. Ja, dann- wir Ult sind. Ja, Ja, du einfach Anna. ulten, bevor EMP kommt. Also bitte, bevor Oh, ich schlaf. Anna, Anna, Ja, Anna, Anna. Lucio. Ja, du bist. Lucio, Lucio auch tot. Beide Heiler tot. Das Okay. Nice. Wenn's Monkey nice. on top. Heilig, bitte Ich heilig. krieg dich, ich krieg dich, alles gut. Ganz schön low. Heilig, heilig, heilig. Oh. Nice. Lieben Fracht wegen sie. Sombra immer noch hinter uns. Sombra, Sombra. Was Ja, die hat So. EMP, Jungs, die hat Egal. EMP. Ja, Eraser, du musst rumkumpen wie es. Ja, wenn Eichhörnli. sie EMP Der Sombra machen, wird wir die am Arsch. hacken. Nein, ein drei Gang weg vom Team. Du machst einen Beat, wenn Ja, eben, das habe ich auch gedacht gerade. Aber Ja, Was Gang, ist gang, bleib da hinten, genau, bleib da hinten. Ja. Ja, meine Ult. Sagen, wenn ihr die Sombra gesehen, die kann ganz wenig abschießen und sie können ihm hacken. Ja, aber sie macht EMP, sie macht EMP. Aber wenn Ja, sie mich Block hackt eure. gerade, wenn sie mich hackt. Wenn sie Wenn- mich Chill einfach hackt. dort. Wenn sie dich hackt, dann hackt sie uns nicht. Sagen wir so. Ja. Easy. Sag, wenn sie bei dir ist, dann kommst du zu uns. Ja. Wenn sie engagen, mein erst. Oh, was Jan, wenn wir Teil machen, Jan, wenn wir Dings machen, da in dem Teil. Achtung, wegen. Oh! Los, ah. Nice, Okay, wow. ich komme zu euch, ich komme zu euch. Ah, Winston, du Winston, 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 one! Es ist one! CMP. mach. Ah. Alle purple? Ich meine Ult ist gefressen. Ah! Ah, fuck, ich kann nicht healen. Raise, Ja, ich Raise, kann. komm zurück. Okay. Ja, komm doch. Okay. Ich spiele Reaper. Ja, mach das. Wo ist also die Sombra? Sombra. Okay, next Push braucht Beat. Sombra one, Sombra one, Sombra ist one. Sie ist one, bitte! Irgendwo. Ja, sie ist weg, sie ist weg, sie ist weg, sie ist. Nein, Okay. sie ist nicht weg. Okay, pushen wir, pushen wir. Jetzt machen wir. Ja, aber dann. Ja, der Winston ist weg. Der ist oben. durch. Pushen wir mit Beat. Top. Ja. Genji. Beat, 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 beat. Nice. Töte, töte. Ah, ich bin dead. Anyway. Beide Heiler down. Ah, regroup. Oh, der Genji, Alter. Elias, mach. Nice. Einer dead, einer dead. Ja, Punkt Contest, Punkt Contest, Elias. Ja, ich kann. Ich bin hacked. Ja, alles gut. Ja. Oh Gott. Sombra ist rechts. Ich kann vielleicht überbuppen. Okay, nein. Sombra ist out. Ah, ich habe noch Monkey an mir. Ui. Die war tot. Der Genji ist low. Lol. Ah, nein. Ich habe immer noch Genji ist Monkey an schon mir. low. Auf der rechten Lucio, Seite. Sombra. Monkey asleep. On point. Oh, sorry. Es tut mir leid. Monkey purple. Monkey dead, hoffentlich. Schön. Geht. Okay, Liang, gehst nochmal auf Teil. Willst du auf Winston gehen oder auf Reinhardt? Na, Reinhard. Das rechte Healthpack ist by the way gehackt, nicht dass Sind er jetzt auch Reinhard, sind jetzt auch Reinhard. Ja, dann bleib Reinhardt. Wenn sie jetzt auch rein, dann geh ich rein. Ja, nice. Ja. Ich bleibe momentan am Tracer. Dann immer noch ihre Sombra. Ja. Die wird mich safe hacken und irgendwann, wenn er öffnet, Ah. dann wird Wenn sie ihr mich Sombra hacken. sieht, bitte Echt? gerade Nein, abschiessen. nein, Weil nein, nein. wenn sie überall schießt, dann kann der Hack nicht voll. Ja, aber der hat die MP. Tracer. Ja, also gehört, es gehört, ist hinter uns. Die macht die MP. Oh, Nice. schon wieder Healing. Kannst du mich noch Das ist schon nice. Ich habe keinen Nano und ich bin dead. Sie kommen alle auf mich, los, los, los. Nein, wir sind auch alle tot. Ah! Ja, ich contestet war. Ich kann 95 zu 9. Was ist denn da? Direkt Ah, ich- nach. Gib einfach gerade, gib am Eraser, gibst du schon im Eraser, oder? Keine Ahnung, gib Ah! einfach. Ich kann ihm nicht können geben. Nein. Fuck, egal, Ah, egal, ah. nicht schlecht, nicht schlecht. Wir ist müssen Zombie. vorher Ults brauchen. Ja, wir müssen sie brauchen. Eraser, warum hast du nicht können ulten, wo sie geteilt haben? Ich bin gehackt. Ah. Hä? What? Wieso? Zum Dingsler. Ja. Ah ja, okay, wenn sie es wirklich als Scrim angesehen, dann ist es so gut. Ja. Ja, das haben wir nicht gewusst. oder? Also müssen wir von Anfang an, also wieder ganz normal. Einer von ihnen ist raus. Wahrscheinlich mal zum Wechsel. Wer ist eigentlich der Amelie, der es dort drinnen heisst? Keine Ahnung. Das ist Keine einer. Ahnung. Ja, Amelie. was ist jetzt der eine hinter dran? Ich sehe, die schreiben jetzt ja miteinander, oder? Ja. Ich sehe nichts von dem Chat. Wieso nicht? Warte. Da ist vielleicht Plus oder Minus, musst glaub, oder Sternli da so. Irgendwie dort kannst du den Chat ausblenden. Mit Minus kannst du den Chat bei mir ausblenden, lieber. Also mit Plus. Mhm. Ja, halt mit Minus, dem oberen Plus beim Numpad. Der böse Jörgeli. Hat er was? Böse Jörgeli. Geilster Name Ja, jetzt ever. tun ihr einen Lord. Der ist Ja. vorher schon gewesen, oder? Hä? Der ist vorher schon gewesen. Der Ja, ist aber der ist doch rein, vorher der ist der schon Tank. Dann ist der böse Jörgeli. Ja, ist wahrscheinlich. Was ist das? Nein. Das ist wahrscheinlich. Nein, ist er nicht. Das ist ein Ryan Main. Schon? Ja. Testspielscreen ist etwas kleiner. Wenn man testet, kann man genauso ernst. Ja, stimmt. Ja, ist gut. Ja, das ist Jesus. Jesus. Blende? Welche Map Vorschlag, wenn wir. Keine Ahnung. Hanamura! Nein, Hanamura, ja. Blizzard World. Machen wir Hanamura. Ja, machen wir Hanamura. Sagt Hanamura. Habe ich gesagt, ja. Nachher machen wir einfach mit dem Teleport hin, das ist so. Ich bin Und auf Ich- Blizzard World machen wir nie die Taktik. Ganz Eraser, allein. Eraser, bitte einfach, Ruhe. Sag Nein. niemand in deinem Leben etwas über die Taktik, bitte. Danke. Waffen Strategie. Die ist OP. Machen wir das Ah, mit Weil dem du Meter eben im Angriff. Modus gemacht Was? hast. Damit Ja, wenn man die Meter im Punkt. Start. Ja, Wenn du man spielst die Meter im Angriff. die Meter an. Und Nachher, dann muss Meter muss sich ein bisschen verstecken, damit sie nicht direkt bemerken, dass man mit dem Teleport geht. Ja, nein, wir Ja. gehen gerade auf den Punkt. Wir dürfen nur bemerken, dass wir einen Bastion haben, aber auf Teleport. Nein, kein Sie Bastion. sollten nicht auf Sim Wir kommen. haben Kein kein Best. Bastion, kein Bastion. Eraser, was Wir redest du? spielen May. Ja, Mehr wenn sie dann die, auswählen. wenn die wissen, dass wir Ja, Sim ja. Bastion Mann, spielen. Du tust einfach so, wir gehen rein, May muss die letzte, macht nachher einen Mauer, nachher, Okay, das ist. nachher bekommen wir garantiert schon mal den ersten Drittel bekommen. No cancels oder es gibt nichts. Nachher, nachher am besten nehmen wir so, du möchtest Fläche machen, also sicher Lucy und keine Ahnung, was wäre noch gescheit, vielleicht Moira. Moira. Kannst du ja noch einer spielen. Nein, Moira. Ma, Moira ist besser einfach Und so. was wären wir Moira, Heilig. Moira und Ja. Brig würden spielen. Ja. Und nachher als Und Tanks, Saria und keine Ahnung, Reinhardt vielleicht. Ja. Ja, der Also Reinhardt. willst du Symmetra spielen oder soll ich? Ja, was kannst du besser? Mehr oder Symmetra? Nein, keine Ahnung. Ich muss Ja, Soll ich jetzt wo ich nur Moira Symmetra gehen? Soll ich jetzt- spiele, aber ja. Was spielen wir jetzt am Tag? Für Support. Schaut aber, dass der Teleport Oh, Elias, du auf kannst dem kein- Held Gebundenheit oder Saria. spielen. Kein Saria, ja. Ihr wisst, für Taste den Teleport haben. Ja. Ja, F. Auf E. Ja, Jaro, weißt du, du bist voll der einzige Grund, warum wir das auf E haben. Hä, wieso bin ich nicht der Grund? Schau, wir haben Killer Mob mal gemacht. Und dann hast du Sprachchat einfach auf E da, aus irgendeinem Grund. Nein, ich habe immer auf F. Nein, es ist. Nein. Ja. Sprachchat. Aus irgendeinem Grund Aber mal, ist der. Hey, Sprachchat ist ja E, aber. Was wollen wir jetzt für Ja, nicht Supports haben? Teleporter. Nein, aber jetzt kommt die Story. Moira. Also warte, kann ich schnell noch cool mal erklären, was wir machen? Also, Ja. also ich tue einen Teleport setzen und wir gehen alle also direkt auf den Punkt. Dann gehen wir alle direkt auf den Punkt und sobald wir drauf sind, tut der Ding. Ich bin dabei gewesen, wo wir es getestet haben. Ich will nur wissen, welche Supports. Ah, okay. Ich wär Moira Brigitte oder so, so nicht. Okay, dann gehe ich Brig. Ah, jetzt- Okay. Andere gehen mal. Was? Mir ist egal, ich hab beide. Ich auch. Sag du, André, wer willst? Ich kann Moira. André, du hast Warte. einmal die Auswahl. Also, ich muss einfach am Anfang Schon ein gut, Schild Mann. haben. Ich muss am Anfang einfach ein Schild haben, damit ich Ja, Jan, du schildest die Meter. Elias, aber Ja. Komm, da, da. Nein, ja, sorry. Warte, komm, komm. Easy. Aber den haben mehr Genau. die Auswahl. Egal, der macht es nicht. Die hilft uns vielleicht Die werden sogar, wenn du es swallow schaffst, den wahrscheinlich. Teleport Oh, Hanzo, hinten okay. Hanzo. Hanzo, Ja, doch. ja, mach. Fuck, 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 er hat verschissen! Nein! Nein, sorry, ich komm zurück! Sorry! Okay, ich bin wieder da. Okay, ich bin wieder Oh drin. Gott! Was ist das? Alter, was läuft? You had one job. Ja. And you suck, hoppala. Jetzt ist einfach der Überraschungsmoment Jan, vorbei. Du bist. Jan, sie kommen auf dich. Ja, was Ja. machst du dort Ja, oben? unweigerlich Wieso bist gemerkt. du dort oben? Komm. Ja, Weil ich nicht gestorben bin, logischerweise. warum bist du nicht gestorben? Dann musst du zurückgehen oder sterben. Er stirbt jetzt ein Instant, ja. Ja, ich hab nicht können zurückkommen, die sind alt. Okay, jetzt ist die Dann Frage, musst du wenn lieber wir. sterben, dann sind wir schneller regrouped. Ja, Okay, apparently wenn wir nicht. Ah, wir alle ausgeholt! Nice, sollen sie. Also, Hanzo, Nicht so wirklich. Nice, gut. Bringt viel, Ich wenn hab alle auch ausgeholt sind. Ja. Es bringt mega viel. Holy shit. Jan, Okay, May macht eine Wahl wahrscheinlich. Hat man so. Der Ja. ist schlecht Hey, geworden. sicher drauf, sicher drauf. Nein, wer da? Ah, Ja. wie gut, wie gut. Nice! Shit! Ich bin sleep. Der. Anna. Anna. Nice. Lucio. Lucio. Ah, heilig. Er ist low, er ist low. Ich muss rechargen, ich muss rechargen. Diva. Die war auf mich. Alle auf mich. Schön. Nice. Alle auf mich. Alter, das Ja. ist. Alter, richtiger wieso Pain. heute schon ein Kampf gegen das gespielt, was wir haben? Weil du es verschissen hast. Ja, Du hast einfach komplett verkackt. dann bin ich glaub ich, oh, sorry! Du hast dich teleportet 2 Meter weit. Nein, schau, ich habe ihn gesetzt und dann Oh Gott. ist es so gegen plötzlich Kinder gegangen, das war komisch gewesen. Ja. Gehen wir mit? Wo gehen wir? Gehen wir Main oder gehen wir Top? Gehen wir high? Okay, high ground. Die wird einfach unten einen Dragon in den Bass. Was nun? Weil ich gehe zuerst Oh durch, Gott, der brauch kann Heal, den Brick, brauch Heal. Achtung wegen dem Hanzo. Oder? Ich dachte, die Doch. nehmen Nein, noch doch, mehr. doch, die haben noch mehr. Die haben Hanzo, noch Hanzo, mehr. Hanzo, Hanzo, Hanzo. Zurück. Ja. Wir sind outward. Nein, Okay, gehen wir rein. Ja, Diva. Schöne Ult. Nein! Nein! Oh, Ich meine, wir healen alle noch, dank mir. Ja, ich bin gestunt. Au. Wow! Ich sehe verdammt viel. Ja, viele Ulti haben sie. Sie May, haben alle Hanzo. Ultis, sie haben alle Ultis verbraucht, das ist gut. Ja, sie haben Nano, sie haben Shatter, sie haben May, sie haben Hanzo. Ein Speed gebraucht. Nein, das noch. Ja, nein, Beat noch nicht. Aber ich kann Ulti. Sie haben noch machen, den bevor Beat. Okay, das heißt, wir sind jetzt Sie hat vier sie hat Runden. McCree, sie hat Wegen der McCree, Graph, sie hat wenn McCree wir's und machen. Junkrat, sie hat McCree und Junkrat. Ah, wir haben kein Lucio. Nice. Ja, ich biete, ich bete den Das heißt, wir müssen trotzdem nochmal High Ground gehen. Ja. Sonst hätten Gut, wir ja. Creep. Nein. Fatfinger. Ich Egal. Erase! Ja. Nicht schlimm. Huge! Los, Very los, huge. Junkrat und Diva, Junkrat. Ich bin slapped, ich bin slapped. Boah. Okay, regroup, komm zurück. Was? Hä? Oh lol, er hat einfach Zwei. gezeigt. Ja, okay. Ja, ich bin nicht zurück, ich bin nicht zurück. Der rein. Au. Nein, ich sterbe. Elias, Ja, holt Elias, rechts ist ein Healthpack. den halt nicht. Ja, die. Shit! Hä? Okay, jetzt haben sie wahrscheinlich wieder ein paar Ults. Okay, die hängen. Der Hits gehen der Amelie. Das ist schon gut. Dann gehen wir jetzt Main, dann Junkrat. Dort oben darf man nicht mehr durch. Eben, nicht Dann haben gesagt. sie ja. Wir müssen einfach rauscraften. Wir müssen auf den Punkt gehen, nachdem wir es rauscraften. Warte. Wir haben kein Speed, shit. Ja, warte. Ich könnte probieren, sie dort oben mit Graph zu festigen. Ja, wir wollen vielleicht nicht einfach lang da rumhängen. Ja, Los, ja, Nein, mach nicht. Los, Ah, drauf. Ah, der Lucio. Ich bin tot, ich sterbe. Lucio low. Alter, tschüss, Ja. mehr heilen kann ich nicht. Same. Ah, sie sind rechts gegen McCree und Geld geholt. Diva. Holen sie. Die Chillen. war auf Magnus. Warten, wir sind nicht vollständig, chillen. Amelie, komm zurück. Junkrat und alle. Sind wir wieder alle? Ja, jetzt, los. Okay. Kannst du mir einen Bubble geben? Dort, oben links ist einer, oben links ist einer. Wir müssen direkt auf Point, wirklich. Ja, wir müssen einfach straight to Hand, point. Junkrat, Hand, Nice, rein. Lucio, Go, Han, go, go, Lucio. go, go. Heilig. What bin the fuck ist das? Oh. Oh Gott! Nein, Shift, Spam. Achtung. Ja, okay. Big. Rein dead? Nice, Ah, nice, ich bin nice. dead. D.Va, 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 D.Va. Ja, dann kriegst du. Komm, Elias, gib wieder. Achtung, der Junk. Tire? Ich hab kein Heal, Jungs. Er geht auf mich, der Pisser. Ist noch alle kritisch. Nein, die sind beide low. Oh. Egal, Rigger, Rigger. Ja, okay. Komm zurück. Spielt jetzt eigentlich Oh, nicht einmal ein Tick, schade. Zurück, zurück, ey! Viele. Ja, nein, so weit zurück musst du wahrscheinlich nicht. Weißt Okay, du, los. Junk ist Danke für gefällt. 40 Energie. Los, Hanzo, komm mit mir auf. Pass auf, ja, das ist Falle, das ist Falle, ja, das ist Falle. Das ist eine Falle. Wo Falle ist ist die schon weg. Falle? Los. Schöne Bubble, Okay. los, pushen. Push, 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 push. Ja, ich bin Ach, Arsch. Jack, ja! Ich bin auf Falle. Rein ist Ja, auf. rein. Rein, Fokuser, rein, Fokuser. Schön, Big. Lucio, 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 D.Va, nice. D.Va, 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 D.Va. D.Va, D.Va. Mini D.Va. Ja, die kommen zurück. Wer kommt rein? Lies mal ein bisschen. Moira, alle, Moira, alle, Moira, Moira, Mehr, Moira, mehr, Moira, mehr. wo ist die? Ein Tracer. Nice. Rein, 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 rein. Rein, der rein, der rein. Nein! Nice. Lucio, Lucio, Lucio. Nice. Mei, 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 Mei. Slow. Schön. D.Va, D.Va, D.Va. Baby. Mini D.Va. Nice. Okay, einen Tick haben wir schon. Ah! Holy. Easy. Schön. Gut Nice. gemacht. Schön. Solid. Solid. Okay, Leute, ich gehe Lucio, okay? Ja, Ja, wir haben keine andere Wahl. ja. Wir müssen jetzt Bastion machen. Glaub. Wirklich? Echt? Ich würde Nein. nicht. Ja, wieso nicht? Wieso schon? Hey, Beste ist auch wirklich nicht schlecht. Ja, aber dann müssen wir um den Besten spielen. Ja, wir müssen Ja, der- hart um den Besten rumspielen. Spiel ich eh noch. Ja, aber wenn Aber er warte, dann guck mal, stirbt, guck mal, dann du spielst den, spiel den. Bist du Mercy in dem Fall? Ich würde es Oder nicht machen. Sin. Aber. Nein, Ja, Sen ich oder mach. Mercy. Wahrscheinlich Mercy, Mach weil ich du bist der würde es Beste. eigentlich auch nicht machen. Sollen wir mit Sambra spielen? Ja, vielleicht ein Sombra. Für was? Nein, nein. Ja, Das muss ich besser jetzt, als sag Bastion. jetzt, sag, ja, was, Ja, sag, was soll ich sag. spielen? Was soll ich spielen? Ja, was soll Sombra ich? wäre Was halt soll schon noch ich? gut. Dex, bist du confident mit deiner Ruhe auf dieser Map? Ja, eigentlich schon. Ja, dann spiel Wobei- Er ist sehr Irgendwie, ich keine Ahnung. Was spiele ich? Was spiele ich? Weiss ich, Lucia. Bist du sicher? Top, wer, Ich meine, Nein, I nein, guess. D.Va. D.Va. wer ist D.Va überhaupt, spielen. wer ist Ja. der Typ, der Ja, der stimmt. Level 20er eigentlich? Das ist verdammt Wer? komisch. Das ist ein Smurf, das ist eh ein Smurf. Ja, das habe ich Amelie. schon gemerkt. Ja, das habe ich schon gemerkt. Das ist verdammt komisch. Ja. Was, der Ahmed? Hab ich noch eben no Brain on. Ich schwöre, ich bekomme mit Killer und so. Nur im No Brain ist einfach der Bronze. Gold und Bronze, aber dann sind Pause. Oh, lol. Ja, jemand von hat Ah. gelieft. Ich denke, Nein, die hat Frame Drops die ganze Zeit und ich habe ihm gesagt, er sollte verdammt nochmal rauf, rumpussen und seinen PC geschwind neu starten. Ja, Wer würde ist ich denn sagen. dort? Ecki? Im Stream hat er ein paar Mal auch schon Frame Drops gehabt. Wie du, Lu. Ja, deshalb Der stream läuft ich. einfach gar nicht. Genau deshalb streamen. Oh shit. Oh, schade. Man, der wird sogar im Real Life Wer ist überhaupt der böse Jürgeli? Das ist vom anderen Team, von Eclipse. Ersatzspieler Aha. oder Coach oder? Nein, Der Tank. läuft schon. Könnt ihr einfach kurz zuschauen. Ja, vielleicht wechselt es ein ein für andere Maps. Jo. Wissen wir. Jungs, drück mal Tab, dann hört ihr meinen Beat. Man hört gar nicht. nein. Du hörst es, Oh, wenn du schon. in der Nähe bist. Aber wo bist du überhaupt? Ja, da heisst beim nicht. Health Ja, der Pack geht- am hüpfen. Welches Health Pack? Es hat 10 Millionen. Valentins. Ja, da- Kante. Ach, Bei du welchem? Scheiße. Was? George. Kochen? Wie lange braucht der? Nein, jetzt können wir safe Ja, go PC Stream neu schauen. An alle Ja. vom Wer- gegnerischen Team. Ja, Machen und? sie diesen und gehen wieder zurück. Schließen das Fenster. Oben rechts ist so ein rotes Ding. Ihr könnt jetzt draufklicken, danke. So. Elias. Please lose this number. Das ist ein wahrer Ei. Streamer. Bei Smiley. Pardon, je ne pas baguette. Ja, nur Baguette. Das hat vorne noch ganz anders tönt. Pardon, je ne parle de Pardon, je baguette. Spaghetti. Gott. Kappa. Spaghetti. Ah, warte, Spaghetti. wenn ich jetzt etwas schreibe, Kann ich fragen, wie alt Amelie ist? Ah, Elias, das ist einer, du Sp Nein! Das ist der Gotten 5. Scheiße. Ja, und wenn es jetzt einer ist, I don't judge. Oh shit. Ich kann Er hat keine Lust mehr auf uns. Ah, Es geht es nicht sagen. jetzt geht er dem anderen sagen. Oh. Warte, kann ich schnell etwas kommen? Was heißt das? Voulez-vous bavarder avec un poisson? Baguette, Baguette. Voulez-vous parler un poisson? Willst du Okay, mit Poisson einem, ist Fisch. Jaro. Poisson ist Fisch. willst du mit einem Fisch Minuten weg. schwätzen, basically? Mit dem Ahoi. Jaro, kann ich mal Ui. Wame 2 Bam Minuten Moi weg. Shiduru. Ja. Wenn ich nicht zurück bin, sag ich scheiße. Schöne Bar. Komm, Ah, fangen wir Italienisch an. Gay. No, hier ist ein paar gay. Warte, ich schicke euch schnell etwas im Teamchat. Kann ich echt das im normalen Chat schreiben oder geht das Nein. nicht? Der Schwanz. Wenn du so fragen musst, wahrscheinlich nicht. Ah, da. Da. Voulez-vous Schwanz? Nein, ich würde nicht. Nein. Nein. Okay, ich mach's nicht, okay. Oui, oui. Das, Oh, Elias soll etwas auf Walliser Deutsch schreiben. Das kann Elias ist niemand. gegangen. Ich habe keinen Bock mehr auf uns. Ich gehe jetzt Google Translate. oh, was heißt das? Boah, mach der von Anjan an. Schreib so Nein. Teil Nein. auf Nein. Sri Lankanisch oder so. Schreib Uga Buga rein und schau, was geht. Du bist ja so ein Uga, Uga. Uba Buba. Ja. Du bist so ein Uba Buba, Mann. Ah, ich will jetzt wissen, was das heißt. Uga, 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 Buga. Das ist es. Schon noch geiles Wetter gerade, oder? Ey, ciao Big ja. Bibibidi babidi bubidi. Paparibupi. Was? Felice San Valentino. Fuck, Felice San Valentino. Wieso Glücklicher- Könnt ihr nicht einfach ganz normal Schweizerdeutsch schreiben? Gell? What the fuck? Zürichdeutsch. Felice Giorno San Valentino. Zürich. Ah, ich will zu Sport machen. Come sta il Report dem Rally, Report Rally, der auch verloren hat. come sta il Throwing. Ja, geil. Das ist einfach mühsam. Alter, was? Jaro, Hä? wir müssen uns noch für Swisscom Cup anmelden, für die ultimativ 60 cm ins Ohrpenetration. Elias! Elias. Gut, Wieso? das Ich bin Elias, schreib mal etwas auf Walliser Deutsch. Das versteht Nein. Hä, soll ich mal etwas Zürichdeutsch schreiben? jeder. Ja, wow, das versteht Ja, jeder. komm. Zürich schnurren. Walliser Deutsch verstehst du. Das kann ich dir garantieren. Ja, komm, mach mal. Ja, kommt der Alter. Mann. Kalt, Ciao. Bruder. Kalt, Bruder. Aber besser wie auch schon. Hat. Fuck. Hat. Nein, Race ist nicht. Okay. Welber nicht kurz wäre Wer immer. Abedego. Patego. Walliser Deutsch, Alter. Das ist noch Deutsch, das darf man nicht Deutsch nennen. Aue. Walliser Aue. Deutsch. Was Ding? Ui. Oh, Jungs, Wien. Kennt ihr Wiener Deutsch? Nein, kennen wir nicht. Nein. Das ist so österreichisch. Österreichisch. So Hochdeutsch und dann so, weißt du, so Walliser Deutsch gemischt. Nein, Elias, du schreibst nicht mehr. Lass mich dran. Ich sehe den Stream, mach nicht. Mach nicht diesen. Alter! Das ist schon verdammt spannend gerade. Schon noch. Ja. Alter. Wie lang? Ich meine, kein Wunder hat der Lags, wenn sein PC 10 Minuten braucht zum Auf- und Abfahren. Sag mir echt, wir haben gewonnen und gehen raus. Gell? Ja, nein, es ist ja eben kein Testmatch, es ist ja ein Scrim, das heißt, du Ja, gewinnst sie hat nicht. gesagt, das ist beides. Ich verstehe es nicht. Es ist schon komisch. Ich weiß Ich nicht. check's auch nicht. Mich juckt Es nicht. ist. Egal, ich darf mehr spielen, das ist alles gut. Das ist glücklich. Oh. Elias, du schreibst viel zu viel. Nein. Sonst müssen wir dann wirklich schauen, ob wir eine kurze Pause machen, während ein paar Flirten zu beachten. Müssten einfach etwa jeder für sich selber lügen. Kannst du noch übersetzen? Lügen vor allem. Es heisst schauen, aber. Lügen? Das sagt man so in Walliser Deutsch. Muss mal hören, wenn er etwas sagt. Aber hebt der Elias, hey, wirst du schnell in die Fresse. Nochmal, in einer Sprache, die man kann raffen. Nope. Oh, nicht Mob. Nope. Nope. Alter, ja. Besser wäre das. Okay. Okay. Ich hol mir noch etwas zu trinken, wenn es so Ah, Digga, Machen wir kurz einen Kaffee. Ich hol mir einfach safe mal Bett Eis ab. Aha. Nein. Bett Eis ab. Aber weißt du, der darf so Zeug sagen und wir dürfen nichts so sagen. Wir nicht wollen. Also da, schreib ihnen, da ist ein 14-Jähriger drin. Geist, du gehst noch verklagen wegen Belästigung. Ja. Ich schreibe einfach nur, Warte, eigentlich. Das hat er jetzt aber nicht geschrieben. Genau. Eigentlich haben wir 5 Minderjährige im Team. 5? Ja. Einer schon, ja. Ja, unter 18 ist minderjährig. Ja, das Aber ist. was sagst du mir? Ja. X ist das natürlich geil. Elias, bist du? Warte. Ist das Schreib mir, ein Schreib mir sein Grüße. Funny. Nein. Eraser ist schon schwanger mit Aufklärungspflicht. 12. Ja, sorry, habe ich schon gehabt. Schon? Ja! Ich hatte in der 6. Klasse gehabt! Hey, als ob ihr das in der 6. Und Ja, jetzt nochmal! Ja, Ja, ich Leute, ich bin in der 6. und nachher noch Das nächste Lebenskunst. Ehre genommen. Hey, ist das Razer Headset und so. Bruh! Namen. Nein! Logitech am Start, bruh. Ehre genommen, fuck. Und Razer. Was? Leben genommen. Mutter genommen. Oh, was schrieb man eigentlich da alles im Chat? Weißt du, ist gewesen Diese Joe, Der ist ja vorhin schon rausgefallen, oder nicht? Ja, aber der ist gerade wieder Das gekommen. verstehen nur Leute, die Mais schauen. Alter, wir müssen in der Schule, ist das nächste Lebenskunde-Thema ist einfach homosexuell, oder? Ja, das passt. Ja, mach Da kennst du dich aus. Da kennst du dich doch gut aus, gell? Einmal als erstes. Alter! Ja, Mann. Und in der 6. Klasse haben wir so Dildos bekommen. Und dann Wir wollen nicht wissen, was du wir mit haben dem Kondom angestellt bekommen. Wir haben Kondom bekommen. Und wir haben das so, wir haben das so Computer gehabt in der Schule. Weißt du, was haben wir gemacht? Was? Wir haben Dildos einfach an den PC angeklebt. Ja, ich laufe da wirklich. What the? Weißt du, was wir in dem Unterricht müssen machen? Wir müssen das Kondom auf eine Banane drauf. Ein Mensch beigetreten! Es hätten wir eigentlich auch gehabt, aber unsere Lehrerin. Sie, Cello. Schön, dass ich das streame. Hey, look, jetzt alles aufgenommen. Also wir haben den Scheiß im Fuck! ersten, in zweiten Klasse gehabt. Twitch Ban ist da! Schau, jetzt wüsste jeder, dass ich wieder spiele. Aber was haben wir wollen machen? Wir sollten jetzt ein bisschen konzentrieren wieder. Ja. Wer schau ich an OP-Spot? What the fuck? Super, ja. Oder? Haben die auch wieder? Die haben mehr. Wir haben auch mehr, wir haben besser. Die wollen splitten, Leute. Ja, aber die wollen. Schau, ihre May wird. Eure Brigitte ist los. Sie wollen Wallbaiter, ich mach sie einfach gar nicht. Ja, das schießt rein. Oh, Brigitte! 901. Wow! Von was? Ihre Brigitte ist immer so low, mein. Gefickt worden. Sorry, Alle purple, alle purple. Rein, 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 rein. Rein! Ich werde gefreezed, ich bin low. Reinhard. Sie juckt eigentlich nicht. Ah, Something is sleep. Wenn hart gesagt. Ja, sie spielen Gold, sie Wichser. Spielen wir einfach Bastion. Bastion, nein, oder ich werde nichts, weißt du, über. Nein, komm zurück, bitte, Nee, bitte. Jaro, Jaro. Sorry, aber ihre Mei ist besser als du. Lul. Lul. Ihre Mei hated. Wir kommen zurück. Nein, nein, nimm zuerst die Metra, nimm Widow, komm zurück. Oder nimm schnell die Metra. Ah, ich bin auf der High Ground dort auf. Wo mich jemand heilen? Wo mich jemand heilen? Wo mich Wenn alle aber dann auf. Ja, aber nur mich, nein. Ja, jeder hat Ulti, Jaro. Okay, woher willst du teleportieren? Er will dort oben. Jaro, die Mei baitet dich, glaub mir, sie baitet dich. Da, so hart. komm. Komm nicht mal dort auf. Komm, Jaro, da, da, da. Jaro, du bist so. Alle rauf! Alle, okay, nein, ich bin am Brigitte ist noch. Der Lucio. Oh, ich bin. Nice, nice, nice. Wir gehen wieder dort rauf. Easy, ich sehe OP-Spot. Sport. Kommt alle rauf, kommt alle rauf, Boys. Nein, wir wirklich alle rauf. Nein, nein, thanks. Nein, Wer hat mich eigentlich aber nicht. geschöpft? Nein, wir können ja am Anfang alle oben und dann ich kann ja runtergehen. Was? Ja, Wieso schöpft ihr mich runter? Schöpft Ja, euch nicht Schöpft. runter. Schöpft euch nicht runter. Schöpft. Warte. Nein, alle Nein! sollten wir nicht alle. Theoretisch solltest du mir einen Teleport auf die andere Seite geben, damit ich von denen kann heilen kann. Easy, mach. Nein, warte, ja, warte, Die gehen oben, die gehen oben, die gehen oben. Die können Gut, bin ich runter. nicht zu Ja, denen. das Ja, wäre alle schlecht. Ja. Der Ryan ist half. Rein ist Punkt, low, Punkt, geh schön. Punkt. Tanks auf Punkt, Tank auf Punkt. Einer half. Ja, ich bin. Oh. Oh. Kommt raus, teleportiert, teleportiert! Hey, warum, warum, Teleportiert, warum? teleportiert! Kann ich nicht. Ich bin Sterbe. dead. Mei, Mei, Mei. Warum Ah. können wir die Mei nicht killen? Punkt, Punkt. Nein. Wir müssen alle auf Mei, alle auf Mei. Ja, ich warum weiss bist nicht. du? Nein, geh ab! Jaro, ich bring Mei zu dir runter. Nein, sie kommt, sie kommt, sie kommt. Ja, Also. danke dafür. Los, los, Buch, Buch, Buch! Bring mich auf den High Ground, hopp, hopp. Ich bin dran, ich will Hopp, hopp. zuerst jetzt, ich will zuerst... Nein, chill, musst keine Kills machen. Du musst nicht Kills machen. Geh Nicht. nicht so overextended. Komm Bring, bring, zurück. bring, High Komm. Ground. High Nicht so overextended. Schön. I got a flying thing. Los! Ihre Brigitte. Ja! Alle auf. Na, wer die bleibt unten? Elias bleibt Bleib mit unten. mit unten, ich Ja, bleib wir noch da. können ja aber kommen, okay. Und die werden zu euch kommen. Sie haben sie, sie haben sie! Eraser, bleib unten, André. Du musst Tanks heilen. Immer Ich pocket den Bastion. Ich kann mal zu uns rauf, pass auf! Oh ja, sie haben es Okay. mega Wartet bekommen. sich zu Sie mir. kommen von da, sie kommen von da. Wartet über, Portet von da. Portet über, aber erst wenn sie porten, erst wenn sie porten. Mach, Sie kommen da unten. Seid ihr ready? Genau Symmetrie, genau Symmetrie. Warte, mach. Warte. Sie kommen rauf, sie kommen rauf, sie kommen rauf. Wait, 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 Los, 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 los! Komm rüber! Nein! Egal. Egal, egal, dort Ist oben egal, du hast gut. eh einen Die besseren ist nicht bemerkt, Punkt die ist nicht bemerkt. Die haben immer noch das Gefühl, wir sind dort oben. Er ist auch noch dort oben jetzt, allein einfach. Jaro, Ah, jetzt Ah! Achtung, sie kommen! Warte, ich geb dir schon einen Teleport. Main kommt Diva, Main ist Diva. Ja, Ja, okay, man. bring mich Für mich noch rüber. rechts, für mich noch rechts. Warte, warte, schau, sobald sie einen Teleport geben, gebe ich auch einen. Ja, gern. Aber auf mich drauf bitte. Ja, Ja, noch nicht. Da müsste ich mich nicht bewegen. du es. Okay. Ja, wo sind die? Das ist jetzt die Frage. Ja, ich kann go loggen. Nein, Elias, chill, chill. Die sind alle da am Regroupen. Ja, Alle easy, komm da. zurück, komm zurück, komm Ja, ja. zurück. Die warten auf Brick. Ja. Die warten wirklich auf dich. Okay, bist du bereit für den Teleport? Lucio! Na, nein. Ich gehe da rüber. Danke. Ja, das ist gut. Du kannst einfach runterschiessen, ja. Diva kommt von High Ground, Achtung. Oh! Shit, shit, Lol. shit! Der Teleport! Oh Gott. Rein, schön. Was ist das für ein Teleporter gewesen? Ja, wieder habe ich verschissen, wenn ich Jaro, so ich komm mit dir mit, ich komm mit dir mit. Komm. Jaro, die Ulti ist dezent gewesen. Bastion ist echt Stagger, Stagger, Stagger. Kommen zu. Ja, Stagger! Stagger. Stagger! Okay, sie kommt runter. LOL! Ja, weiter Stagger, nicht schiessen lassen, nicht abschiessen lassen, nicht Nein. abschiessen. Oh, Nicht, nein! Moira! Okay, kommt, kommt, kommt! Ich teleportiere dich Komm wieder runter, rauf, komm Bastion, runter, Bastion, ja. Ja. Wenn sie weiter in Goats bleiben, schaffen sie das nicht. Okay, sie bleiben. Sie haben Hand, sie haben Hand, sie haben Nein, Hand. sie sind Hand so. Oh, jetzt bräuchte ich ein Schild da oben. Gang go Ja, jetzt wechseln. brauchen wir Schild dort oben. Jetzt Nein, machen wir wechseln, etwas anderes. Ich geh Die sind jetzt safe noch fokussiert auf das. Okay. Genshi. Wir baiten sie einfach da oben. Sie gehen High Ground, sie gehen High, sie gehen High Ground. Sie gehen Mach, left. mach, Komm, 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 Tanks. Komm jemand, komm. Wer ist da raufgekommen? Ja, Teleport. Da hat der Teleport. Der Teleport verschissen! Nein, ich kann. Ryan ist under. Ihre Rein hat verschissen, Diva, ihre Diva, Diva, Anna Diva, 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 Diva. auf Punkt ist Reinhardt mit. Fuck, Shit, fuck, fuck. Red, verpiss dich. Ich sehr fuck. Weg. Egal. Ihre Hand so. Nimm keine Ult. Oh lol, was? Kein Ult, no. Ryan ist half. Lucio. Rein. Nice, Nice. nice. Schön. Staggert sie. Nein. Stagger, Stagger, Stagger. Stagger, Stagger, Stagger. Ah. Ups, das ist. Kugel! Ja, ich kann sie nicht können kontrollieren. Gang Hanzo, Gang Hanzo. Soll ich sim bleiben? Nein, gar nicht so. Sie müssen nicht mehr gehen. Sie sind nur. Wobei Sie sind Reinhardt und ein McCree, wo die. Sollte Jetzt Achtung, Junkrat, sie sollte sind wieder- Junkrat gehen? Okay, ich kann Junkrat, ja. Ja, wieso nicht? Sie haben McCree. McCree Doomfist. Okay, gang Okay. McCree, so. Gang McCree, wenn McCree gelust Nein, hat. egal. Ja, aber kannst du McCree gehen? Ich Nein, geh egal, ich geh Junkrat. Junkrat. Ah, du Junkrat bist Spuren Counter. Die gehen Main, die gehen Ja, Main, oder? Okay. Ja, die gehen wir droppen die, wir droppen die. Nein, das ist. Nein, noch nicht. Nein, noch warte, nicht. Jetzt warte. gehen wir, jetzt Ja, wenn los. sie kommen, dann. Jetzt müssen wir droppen. Lucio ist half. Lucio, Sie alle lauf. da, sie alle da. Lucio, Lucio! Ah, Heile. Ja, ah, ich kann dich nicht Heile, heilen. heile. schön. Heile. Lucio, Lucio. Nice, Shatter. Oh. Stagger, Ja, Divas, der ist Stagger, huge Divas. Du, nein. Diva, Ja, Diva. da unten hat Stagger, Mal Divas, Divas, Stagger, Diva. Stagger, Stagger. Anna, bitte. Treffer, Leute. Schilder. Wo ist sie, wo ist sie? Warte, ich pup die zurück. Warte, hey, wie hat sie noch viel Leben? Bodyblocker. Nein. Okay, killen sie, killen Nice. Komm zurück, komm zurück. Alter, wir sind uhure gemein, aber das ist hure geil. Ja, Nein, wieso? ja, wir könnten sie eigentlich noch ein bisschen länger sagen, weil du hast einen Instant-Kill mit ihr. Könntest du versuchen zu chargen und möchtest wie ganz zurück zu chargen? Ja, das müsste ich, aber dann müsste der Lucio Speed. Wir haben Blade und Coalescence für nächstes Fight. Ich kann meine Ult extrem schnell chargen, je nachdem. Ich kann von da. Von wo? Aha, Die gehen Main wieder ab. Nein, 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 nein. Drop, Lucio ist half. drop. Oh, tschüss, der Nade ist so. Ich bin tot. Lucio, Lucio? almost dead. ich bin tot. Oh Gott. Ah, fuck. Punkt, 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 Punkt. Diva, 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 Diva. Diva, Diva. Ah, bitte. What? Ich bin zu früh! Nein! Das hab ich gesehen. Oh, ich bin Bodyshot, die haben Widow, die haben Widow. Ah, nein, die. Hä, was sind die? Meine Ult so. Nein, die haben ihre. Wo ist der Dumpfis? Da unten innen. Komm mit, komm mit, mit. Okay, chill. Nein, stopp. Zurück, komm, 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 komm. Die rushen jetzt rein. Eine Minute! Mach Nein, nein! Ich kann nicht! Ich komme, Oh, ja, scheiße, rechts. Moira, halt sie am Leben. Ah, ich bin dead. Ja, ich sterbe. Ich bin geshattert worden. Suche zu contesten, ich gehe auf den Highground und mache komm mit. High Noon von High Ground. Okay, Punkt, Punkt, Punkt. Gang, komm rein, komm rein, komm rein! Irgendjemand! Irgendjemand! Ich komm nicht drauf! Wieso bist du nicht Egal, komm. rein? Hallo. Aha. Fuck. Aber wir haben sie hure gut aufgegeben. Wir haben Ja, länger ja. durchgehabt als sie, ja. Mehr haben wir nur eine Drittel. Wenn wir Also, wenn wir mal. Wenn wir nochmal mit Symmetra probieren oder nicht? Jetzt gibt's eh einen Restart. Nein, machen wir jetzt unsere Taktik. Mit Go to May und dann gehen wir über das Fenster durch links. Es gibt eh einen Restart, jetzt wechselst du nicht die Map. Wieso gibt's einen Restart? Wenn es ein Scrim ist, du tust immer nach zweimal quasi. Hä, aber es ist ja nicht ein Scream, es sind vorgeschrieben, es ist beides. Ja, eben. Ja, aber wir haben die letzte Map auch abgebrochen. Ja, Ja, aber jetzt scheinbar nicht. Oh, was war denn das? Aber er ist mehr bei ihnen, denen kann das sein. Ja. Ja. Was müssen wir jetzt? Ja. Was Wenn wir sie mal probieren, einmal mit dem Teleport. Okay, dann mach. Aber weh, du verkackst ihn aber. Ich gebe mir. Aber warte, Ich gebe mir. Du Elias, spielst nie mehr Symmetra. Okay, es tut mir leid. Es tut mir so leid. Okay, probieren wir es nochmal. Lass dir So. lieber Zeit, lass dir lieber Zeit, anstatt Ja. so einen hässlichen Teleport. Hör auf zu tanzen. Du bist mühsam. und nicht so. Du hast ja immer gesagt, langt nicht das so. von Heilig her? Ja. Was? Ja. Mhm. Und Wir können noch kritisch werden. Egal, Jan, defensiv. Diva, May. Einfach Ja, ich bin nicht rein, der Elias Hey, ist was? rein. Elias, defensiv. Okay, warte, heb nachher einfach die Schild her. Ja. Heb die Schild her, los. Los, jetzt kannst du gehen. Das ist gut. Der geht. Komm, Oh Gott! Ah, ich bin das. Oh, der ist. Ah, ich bin dead. Turrets! May. Los. Komm. Pass auf Diva, Diva. Diva, Diva, Diva. Ich bin dran. Ah, Das, fuck. Diva, Sie sind Jan, die vorbereitet Diva. gewesen. Hol dir die Diva. Wer ist so schnell gestorben? Wer ist das? Ja, der McCree einfach Da ihre Mason. Headshot im Teleporter. Wessen Wall ist es eigentlich gewesen, wo mich ausgesperrt hat? Ich. Ja, mir auch, mir jetzt auch ausgesperrt. Warte, gehen wir Das einfach ist go. scheiße. Gehen wir- Aber- Können wir nochmal go zu. Ja, ist gut, ist gut. So. Ja, wir können schon Senjata nehmen, dann haben wir. Eine Moira, eine Dann Moira. haben wir ein bisschen mehr Damage, aber sind ja, Moira ist Nein, gut Moira, für Moira. Healing. Jan, ich. Was? Los. Dann können wir mit rein. Los, pushen, pushen. Ah. Oh. Ist nur Squad. Ryan ist Schön, schön, big. countercharged. Los, los, pushen sie. Ryan, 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 Ryan. Einfach rein, einfach rein, einfach Ich bin rein. frozen. schon wieder- Ich bin dead. Ich bin Alter! alles. Kann ich nicht spielen? Alter, Alter! Ich bin jetzt dreimal gefreezed worden! Okay, zurück, zurück, zurück. May, fuck. Zurück. Ja, ganz sterben, ganz sterben, ganz Ich hab sterben. keine Lust mehr. Ja. Ich bin dreimal gefreezed worden, Sterben, gestunt, sterben, nachher so schnell runtergeschossen. wie's Nein, wir leben noch. Ist alles Ja, gut. egal. Wenn wir, Eraser, du musst, wenn wir touchen mit dem Speed. Los, los, los. Ja, stimmt, wir müssen rein. Rein. Au! Touch. Ich hatte den Creature baited, Alter! Punkt bleiben, Punkt. Der rein, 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 rein. rein, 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 rein. Ich bin auf dem Punkt, aber ich weiß nicht, wie lange noch. Okay, Ja, halt. ja. Rein, rein, rein. Überleben, Rein, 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 rein. Drive einfach. Der Ryan, Nein, Ryan der macht kann am meisten nicht mit Damage. Ryan dead. Eine Minute. Moira, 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 Moira. Dead. D.Va, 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 D.Va. Ich bin ab der Map. Ja, hol mir den Lucio. Ja, den Lucio. Fuck. Ich bin hinter dran gewesen. Puff! Uff! Jesus fucking Christ! Ja, wir haben ein Spiel gewonnen. Ja. Gut. Easy. Besser als im Fühlt sich gut an, fühlt sich gut an. Ja. Easy, Elias. Das hätte ich nicht so. Es ist schon nicht sehr sportlich, easy in den Chat zu schreiben. Ja. Gell? Oh, die Tracking. same, holy! Boah, bitte Tracking. nicht. Bitte nicht, das ganze Magazin hat recht. Alter, das Tracking, holy shit! Ja, eben! Jeez. Fucking Aimbot ist gewesen. Ja! Ja, Pause hat mir gerade auf. So viel. Oh. Was wollen wir Was jetzt hat er mit geschrieben? Warte, das wollen sie. Was ist für eine Vermutung? Die? Nein, der ungenommene User hat mir geschrieben. Oh, Toxic. fuck, in meinem Zimmer ist so heiß. Einen Moment. Bei mir auch, ich hab das Fenster komplett offen. Despacito. Hallo Jaro. Spa. Das lohnt sich jetzt nicht. Also, was machen wir? Nein, du das ist kein Despacito. Digga, dann lass ich die Schweizer Hymne laufen. Ja, das ist gut. Nein. In vollem Ton. Nein. Blizzard, komm, mach mal Blizzard! Ich habe im Fall das beste Lied. Nein. Heute ist Also, also, Eraser. Ich wäre für Eichenwalde, wenn wir uns schon mal für Eichenwalde entschieden haben. Ja, wir Ja. dürfen Ziel Ja, das ist Wenn auch die geil, mehr wählen dürfen, dürfen. Ja, sag einfach mal rein. Ich weiß nicht, wie das da läuft. Das ist alles ein bisschen kreuz und quer. Ich weiß auch Machen nicht. wir eine 2CP-Map. Vielleicht. Haben wir ja gar Haben wir grad? Was? Ah ja, vielleicht noch eine! Nein! Eraser. Eraser am besten wäre, dass wenn du bis zum Match anfängst, einfach nichts sagst. Am besten wäre, wenn wir nie mehr Ilios spielen ansonsten. Doch! Ja, Ja. das ist Machen gut. wir Das ist Nepal treu. oder Ilios. Nepal oder Ilios. Oder Li Chang. Nein! Machen wir einfach aus Prinzip Oasis, dann kann niemand Ja. abschöpfen. Ja. Ah, Alter. Macht. Nee. Ah was? Eichenwald. Mehr nicht. Elias schreibt sorry. Han ich schon. Schreib nochmal sorry. Schreib Nein, nochmal Spaß geschrieben. Schreib Entschuldigung. Nein, schreib sorry. Entschuldigung. Entschuldigung. NT, Entschuldigung. Schreib jetzt, Elias. Was ist das für ein Lied? Warte, musst hören, musst Elias, hören. schreib jetzt! Das verstehe Lass das. Route 66. Hört, hört. Nein, Elias, zuerst schreibst du rein. Ja, Elias. Kollege, was los denn bitte? Eichenwalde haben wir Russisch schon Hymne oder gehabt. was? Wenn haben wir Eichenwalde gespielt, bin ich völlig behindert. Hey, nein. Einfach für später. What? Also, oh, es ist ein Watchpoint. Ja, es geht brutal ab da. Mein Chat beschwert sich schon, dass du einen schlechten Musikgeschmack hast. Okay, Soll ich Leute, das wenn Cornetto die Top, Leute, dann ja. geht es. Leute, wisst ihr, Einfach wie das Lied heisst? Welches? Da Das kannst habe du ich vorhin wirklich. abgeladen. Leute, wisst ihr, wie das heisst? Spielen wir mit Sambra? Ist das die russische Nationalhymne? Nein, oder? das Lied heisst Bomben auf Komm mal, England. dive! Bomben was? Bomben Mit der auf Dive. England. Nein, nein, Ja, wohin sonst? Doch, wir gehen dive! aber. Alter. Ja, okay. Ich meine, okay, lass zu. Wir haben ein Match gewonnen mit Goats. Wir können jetzt durchaus mal Dive probieren. Ja, wir müssen es eh probieren. Können wir Dive mit Torbjörn spielen? Nein. Nein, mit go Tracer, Warum- go Tracer. Jetzt ist die Frage, wenn wir, spielen, wenn mit dem Kuba Gang Genji, gang Genji, gang Genji. wenn wir Zenyatta und Wie heisst Lucio oder eure Anna Main- und Go Zenyatta. Anna, go Anna, ich bleib bei dir. Kuma, wie heißt Ich es auf glaube auch Twitch? eine. Ich streame momentan nicht auf Twitch. Streamer. Immer noch nicht. Aha, Sobald dann der Horus mich mal in Stream Pop-Up-Channel rein tut, tue ich vielleicht wieder auf Twitch streamen. Super. Ich schau mal, was sie so an. Nicht Genji spielen. Ja, willst nicht du Genji spielen? Sambra kannst du ja nicht. Sambra wird auf dieser Map besser, weil da. Okay, ich spiele gerade also Genji. gell, du heißt Alter. Kuma auf YouTube, oder wie? Ja. Warte, ich schick den Link in unseren. Er hat ja schon in den Chat reingeschrieben. Ich kann für mich Ja, aber der Elias, Batterie ist nicht in dem Chat. Wir brauchen übrigens einen Zenyatta. Leute, die kommt, die versteckt sich irgendwo. Die versteckt sich. Hast du es jetzt Die geschickt? versteckt Oder? Wir brauchen- sich da oben auf dem High Ground. Wechsel von Lucio zu Zenyatta, dude. Wir brauchen den Discord. Ja, Ja, chill, ich komme nicht in Overwatch. Ach ja. Ja! Was? Zwei Stück Dreck. Ja, noch Riese. Ja, Moment, wenn du auf Overwatch drauf drückst und dann geht's wieder auf den Discord. Ey, jetzt. Orisa, Okay. McCree, Lucio, Moira. Wenn er euch hinter der Fracht steht. Den sehe ich Oh nicht. mein Gott! Hawk ist der Roadhog rechts drin. ist da. Okay, diven, wenn wir den McCree. Dive Healer. Oder der McCree, ja. Der McCree. Der Ja, McCree. ich Bin seh hack, 3, sind auch Sombra, 2, sind Sombra. Elias, 3, Bin 2, hack, bin hack. Ah! Ach so, Ja. sag das doch! Hab ich ja gesagt. Ein bisschen spät. Ja, jetzt ist spät, Elias muss Ja, jetzt ist spät, Elias kommt. Achtung, Sombra und Top, ja. Ich bin hack, ich kann nicht heilen. Schieb einen Payload einfach, ja, schieb einen Payload. Ja, Was? ja. Leute, die Sombra ist links die Top. Alter, wieso Ja. muss ich Sombra spielen? Kann ich bitte Lucio spielen? Ja, okay, Hallo, Lucio. wenn meinst du, dass du es nicht so überlebst, ja. Ja, ich schaff das. Aber Dive ohne Wo ist sie? Zenyatta ist eigentlich Kein kein Dive. Dive. Nein, das geht Okay, sind wir ready? Die haben EMP. Auf wer? Ja, der mit Das ist mir egal. Können wir nicht sagen. Elias, Healer. komm mit High Ground, komm High Ground, komm High Kein Ground. High Ground, ja. Ja, gehen Ah, High ich bin Okay, aber ich Teil geworden, ich bin aber Teil schon. Ich bin geworden. bei dir einer. Der Roadhog hat Hook. Wo der auf Payload geht. Nein, wir müssen zuerst killen, dann High Okay, Ground. sind wir ready? Wer ist gehackt, wer ist gehackt? Haben wir beide Sprung? Nein. Sind wir ready? Sie wäre ready. Elias, wo Ach, sind bis die? dann. Gehen wir dort hinten, gehen Hawk ist asleep, jetzt müssen wir rein. Los, los! Moira, ja, Moira, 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 Moira. Der Hawk sleept da, kommt! Zenyatta. Fracht nicht zu Hawk, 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 Hawk. Ich bin hack, ich bin hack. Ist okay. Fracht. Es will eh niemand Payload machen. Also mach. Jetzt wäre ich von uns sagen, das stört. Ja, so. Er ist purple. Hawk, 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 Hawk. Ja, nicht schnurren. Er mein Ult. Nice, drei Payload. Ja. Ja, bitte. Danke. Irgendwer mal dort oben schauen. Rechts oben High Ground. Sombra, Teleporter von Sombra ist kaputt. Jan. Er Ich ist bin los, hack, los, ich bin los. hack, ich bin hack. Ja, Lucio, Lucio, Lucio. Lucio purple. Ich bin wieder hack. Lucio one. Ah, ich kann Ja, nicht ich helfen. bin tot. Oh, ich bin todeslow. Ich bin very dead. Also, Fuck. Okay, regroup, regroup. Also der Dive ist gut gewesen. Ja. Das mit der Payload müssen wir noch ein bisschen üben. Easy. Ich hab Ulti. Ulti zünden, bevor ich sterbe. Einmal zu gut. Ja, auch. Aha, der Roadhog jagt mich. Ja, zum Contesten. Die sind wieder. Oh, Hey Leute, der Hawk. Unten. nein, Elias, komm nochmal High Ground. Oh. Ja, sorry. Okay, jetzt warten. Okay, wir haben Server. 3, 2. Jan, such Sombra. Nein! Sind wir Hawk ready? purple. Alter, wie hat er dich noch gekillt? Was? Ja, ist verdammt. Ist Sambra, Chill, ja. chill. Ich hab keinen Genji. Warte. Nein, wieso poken die? Elias. Nicht poken. Komm zurück. Einfach zurückkommen. Elias, Jetzt gehen wir dort ab. sterben. Ja, sterben. Er ist tot. Nein. Gut. Jetzt. Ah, wir haben gar nicht Sombra Sombra ist hinter behind, uns. Jungs. Ja, ich bin low, ich bin low. Die ist dort Kann ich- unten. Können Oh, wir, die ist unten drin, unten drin. können wir regroupen ohne Ja, zu sterben, bitte? Können Danke. wir wieder zurück. Ich kann nein. Achtung jetzt. Soll ich die... Nein. Ja, die haben Ich baue ja den Die haben doch noch einen Teleport. Beat. ja, dann. Achtung. Okay, gehen wir. Achtung, geht- Sambra. Elias, Mhm. komm. 3, Uff. einfach rein. Komm, 3, 2, 1, go. Moira kackt, Moira kackt. Alle purple. Weg. Moira! Ja, Hawk, Sombra Hawk, behind. Nice Bomb! Ich bin gehackt. Bei mir ist ein Roadhog. Ich verstehe. Ich stehe. Bei mir Nice. ist ein Payload, Roadhog Payload. rein. Payload, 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 Payload. Nice. Okay, okay. Ja, meine. Man kann. Hinten ist ein Roadhog, hinten ist ein Roadhog. Kackt, Ja, kackt, du bist kackt, alleine, der. kackt, juckt mich wenig, der ist kackt. Nice. Nice, Oh, ist guter bei uns Dive. drin gewesen. Ja. Die haben wieder EMP und High Noon. Easy. Ich hack mir das Shuttle halt ist gut. früher drin. Perfekt. Liebe. Ah. Ah. Nein, nein, nein. Ah. Wir. Ja, und das Ding ist halb weggehackt. Ja, hab's gesehen. Aber Achtung, der McCree macht mehr Schaden. Oh, Jetzt ein Zarya. Oben rechts ist der McCree drin. Der macht doch parat für das High Noon. Ich bin tot, ich bin tot. Nein, ich bin tot, ich bin tot. Elias, chill, chill, chill. Ich bin für Dive, da. McCree hackt, McCree hackt. Okay. Ja, auf McCree. Speed, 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 Speed. Auf Sombra. Ja, sie ist weg. Fracht nicht vernachlässigen, bitte. Jetzt komm. Der Lucio ist one, Lucio one, Lucio one. Bongo, Bongo, Bongo. Da hinten ist es Sombra. Lucio, Lucio, Lucio. Ja. Schön. And Orisa. Payload, Payload, Sorry behind. Zarya, Zarya. Sorry half. Du Schild, bitte! Nice. Alter, geil. Guter Lucio, guter Lucio. Easy, Oh, EMP für Sombra. nächstes Mal. Wow, da ist ein Hentai. Ein Anime-Fan. Das ist ein Hentai, Anime-Fan. was für ein Hentai, Alter. Heißt der nicht? Ah nein, das ist der Lord Ecki. Er heißt Edgy. Edgy. Er hat mal Hentai geheißen bei unserem Team gesehen. Wahrscheinlich hat er sich müssen umbenennen, weil er reported wurde. Das Ja, kann eben. durchaus sein. Weil die Leute ein bisschen zu sensibel sind, was das anbelangt. Ja, das ist schon. Auch nicht, aber ich. Ey Jungs, ich hab Beat. Ist Ich kann Nano. Ich muss jetzt einfach den Dive koordinieren. Ja. Die wissen, dass ich Beat habe, die wissen das. Zurück. Nein! Oh, fuck. B, Combo. Der Combo ist gut. Komm zurück, Eraser. Ganz zurück, ganz zurück. Ah, ich verrecke, ich verrecke, Komm, ich verrecke. Ja, einfach regroup. Okay, easy. Ja, ganz bald. Elias, hast du Bomb? Nein, Eraser halt mich auf. Nein, wer Das hat? ist- Nein, wir haben beide halt rot. Koordinieren. Wartet noch auf den. Oh. Auf den Mob. Lol, ich hab Komm zurück. grad Komm, ich sehe mich Laggy Point. Schau mal hier, schau mal. Da so, da. Hilfe. LOL! Wie das aussieht! Egal, kann man nicht. Okay, ready. Okay. Probieren, Let's go. probieren. Oder so. Nein! Jaro! Begehackt. Oh! Nice, big one! Nicht Payload! Sombra einer ist. Reaper kackt, Reaper kein Shift, Reaper kein Shift. Sombra, Sombra, Sombra. Er ist low, der Reaper. Reaper, Ich ja. bin auf Payload. Da ist Kann ich? Zarya. Payload, Payload. Kadi. Der Lucio, Lucio, Lucio. Ah, Lucio ist low. Ich hack Helft den Lucio! Down! Down! Der Lucio Ryan ist asleep. kackt, Lucio kackt. Lucio kackt, Jan. Ja, Ja. Ryan ist on me. Hanna, Hanna, Hanna. Nice, boop. Sorry, behind. Sorry, sorry, Oh, sorry! fuck. Der ist one! Der eine ist auf mir, der eine ist auf mir. Rein, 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 rein. Schön. Alle purple. Alle bitte. Oh, Hat sie grad Zarya! geblade? Zarya ist Hat one. sie grad Schön, geblade? ja. Der Moira, Moira, Reaper Moira. kackt, Reaper wieder kackt. Reaper, Reaper, Reaper. Ich muss zurück für nachher Ultra. Heilig, heilig bitte. Ja. Ja, ich bin Hexi, Jaro, sorry. ich weiß nicht, wie viel Prozent die haben. Warte. Nice! Huge. Fucking huge. Reaper Zarya dead. kackt, Zarya Zarya, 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 Zarya. Sorry, purple. Sorry, Also- schön. Nice. Der rein, der rein, Ah, der ich rein, bin der dead. rein. Ah, ich hab's Hanna, Hanna, Hanna. Du? Oh, du Moira bist kackt, Moira kackt, Moira Mara, Mara, kackt. Mara. Schön. Ich habe keine Heals, ich habe keine Heals, ich habe keinen Arsch. Alter. Hure, nice! Alter. Solid, solid. Solide. Mit Sombra klappt's bei uns fast besser, hab ich das Gefühl. Ja, eben. Oh wow, Ja, unknown kann ich user. sonst- Falls wir machen, kannst du sonst Tracer spielen das nächste Mal. Ist der jetzt bei dir drin, der Unknown User? Ja, unknown user Das ist 00. unser Kollege. Das ist genau, das ist unser Kollege. Warte, ich soll McCree spielen oder soll ich Widow? Ja, McCree, spiel McCree. Soll ich Das ist Reinhard wieder gehen? besser. Da ist noch. Ja, ich weiß nicht. Das Problem ist, Oder Orisa? Problem ist, sind dumm. Sie haben Wenn wir auch noch Riesen spielen. Ja, spiel. Nein, Ja, spiel Widow, mit das Orisa. stehst du einfach hinter vielleicht einem Ah, Brick Shield. Road. Dann spiele ich Brick. Elias auf Switch. Jetzt warte, Mir ist soll ich egal. soll ich Widow Was spielen? Ja, spiel Widow, ich gehe Brick, du stehst hinter meinem Shield. Ich nehm Orisa Junkrat. Road. Dann spiele ich Orisa, easy. Also wenn es nicht funktioniert, gehe ich für McCree oder Hans. Wir gehen auf den High Ground, wir zwei, okay? Easy, spiel wieder einer. Also ich würde, ich da tue ich nicht so oft fest. Also ich ganz vorne pushen, dass ich recht am Anfang jetzt Spawn kann reinschiessen. Komm, Widow, wer ist du schon wieder? Aaron. Der Aaron. Komm da, komm da. Vergiss ich das immer. Nein, nein, der Ja, ist ja, grad, der ist grad nicht unten. Ja, ist ja egal, mal für den Anfang. Ja, egal. Ja, wir müssen da rauf. Ich wäre dafür, dass wir in einem späteren Training mal versuchen, die Gibraltar Dive Defense. Komm da, Widow. Ja. Ja, Sepp ist schon gut, wenn man Widow. Die ist cool. Mhm. Dann machen wir das drin, oder? Ja, Hallo, nein, du stehst da hinter Weil ja mir. ruhig kann probieren, einen in Falle zu tun. Ja, wahrscheinlich kommt ein Genji oder so auf der High Ground, der Widow. Ja, da bin ich ja da. Warte. Ah! Schaffst du es noch? Widow, Nein, ich komm, glaub komm, komm. nicht. Ja, bitte, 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 ich weiß, ich. Du musst hinter meinem Schild stehen. Nein! Wow. Ich bin Ui, zu ui, ui. unfähig, Jungs, das ist nicht lustig. Komm, Jan ist tot, Jan verreckt. Nein. Alter, ich bin zu unfähig für das. Schön. Ich bin abgepuppt. Ja, und dann. Ja, nicht abdroppen, nicht. Hoppla. Hoppla. Wow. Hoppla, hoppla, wie hoppla da. Hoppla, hoppla. Jan, du bist so der. Schau, du stehst hinter Ja, meinem nicht. Schild. Ah, jetzt Ja, versuche du ich musst Outdive, das finde ich gut. Ja. Ja, aber du musst immer das Gegenteil von mir sagen. Ich meine, du musst, wenn du nicht Elias, willst, dass ich probier's nicht reinschaffe zusammen. mit rein. Nein, Alles. wir Das mit drin, dann kann ich schön meine Nades. Oh, oh, der. Wo ist der Genji? Das ist jetzt weg. Vergiss den Lucio Payload kommt nicht, nicht. aber Contester, Contester, aber, alle droppen, droppen, droppen. Diva, ich low. Diva, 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 Oh, Diva, ich Diva. bin anti, ich bin anti. Kann ich Genji on me? Genji ist behind. Tracer, Genji ist behind. Ja, Achtung, sie fokussen. Ja, ich merk. Sie kommen, sie kommen. Zurück, Eraser, du bist allein, du bist allein. Ja, sorry. Winston in Falle, Winston in Falle. Nice, sie hatten in die Falle gelandet. Zweite Falle, der kommt. Er jumpt jetzt gerade rein. Widow, Er ist Achtung. asleep. Oh! Kill him, der ist one. Nice. Lucio hab. Dann Lucio, Lucio. Achtung, Vorsicht so. Nicht, Fracht nicht weiter pushen lassen. Das ist eigentlich okay, wenn sie es knapp um den Band herum schaffen, ist perfekt für uns, weil dann haben sie kein Ja, Cover das mehr. Kann ich bereit? Auf die Seite, auf die Seite. Widow, kannst du wieder raufgrappeln? Ja, Widow, komm da rauf. Komm, du stehst hinter meinem Schild. Nein, da. warte. Okay, warte. Schau schnell, schau schnell. Du stehst will da. einen Aber Pick die holen, kein chillen. Gegner ist wieder, keine Angst, wir müssen kein Schild machen. Haben wir kein Schild mehr. Sie haben nur den Genji, wo. Ja, der Genji kann der Genji reflecten, bringt aber Schild, nicht alle. Du tust einfach mich pocket, okay? Ey, ja, Also. ja, kommt noch. Ja, dann immer eh auf Kommt das. Ana machen, weißt Schön. du. Schön. Winston, Winston, Winston. Der kann Ult. Hier sind alle Nice. purple. Ah, Fuck, die haben Schild, alles gut. Nice. Ayek bitte, Ana, oben. Ich hab kein. Harry. Tracer, Tracer one. Ne, chill, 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 komm. Ich treffe ne. Ah. Egal. Weil die Nice, machen wir nice, zu viel, nice. wie sie das so. Ich drop da auch, ich hab Rally. Easy. Heil, lass die heilen, Eraser. Und halt Ana. Ich hab Also- Tire. Wenn's pushen, ich mach direkt Tire. Easy. Jan, Ja, du Diva bist, ist ich bin oben. hinter dir, ich mach hinter dir Tire. Schau, dass mich nicht vertöten. Den Flanker. Schau ja, hinter dir. Ja. Genji, schau. Achtung, chill, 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 komm zurück. Sie kommen, sie kommen, sie kommen. Wir kommen ja. Komm zurück, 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 zurück. Die sind alle da drinnen. Der Lucio guckt glaub von innen. Genji, top. Genji purple, Genji half. Nein, Schön. gut. Ah, Nice. fuck, Bubble. Nice. Schon gut, ja. Nice. Komm da, komm da. Alles gut, haben wir. Oh, Sleepen. Egal, der killen wir, der killen wir. Ich bin tot, helf mir, helf mir. ah, Ah, ich kann hab man ihn nicht, kann man nicht, kann man nicht. Die haben fast Oh, Schuld. schönen Name. Ah, Winston low, Winston, Winston, Winston. Hat der einer schon Sleep gemacht, ich will aber nicht. Genji hat direkt einen anderen Player. Genji kommt da. Genji da. Der killen Ja, wir. noch. nochmal Tire, schön, ja, nochmal Tire. Oh, Schön. die Nase juckt. Oh, Tracer. Stagger, stagger. Sorry, sorry. Ja, Winston ich meine, ist half. Tracer, weil der Jan Tracer. Komm, da, können wir ihn töten. Nice. Warte mal, Okay, ey, chill, er chill, ist chill, komm, zurück, komm, komm komm, komm, zurück, komm, zurück, Er ist voll gone. Wenn jemand kommt, dann probieren wir zu. Der erste. Was haben sie für Ults? Sie haben Genji. Diva. Die haben Blade, die machen Ja, den Genji, ja. Widow, ich stehe bei dir. Ich kann probieren, die Nanoblade mit meinem Ulti zu counter einfach wegzuschubsen. Ja, nein, ich mach zuerst. Oh! Die ist ganz zurück, kommen der Zeit zurück. Aber. Oh Gott. Hanna, Hanna. Nice, nice. Oh, nice, Jetzt ist Job. gewastet, jetzt ist gewastet bei mir. Dann mach hinter dir Winston. Winston. Winston, Winston. Oh Gott. Winston low. Der Lucio ist low. Ja, wenn du rauskommst, Nein, dann ich bin Einer dann, einer dann, einer dann. Ah, fuck. Nein. Schilder Sie nein! Ja, 2-0, ja. Sie nein! Was, das ist mir gerade am Gewinnen. Sie gehen ein Team, das länger zusammen spielt als wir. Ja! Ja. Wir haben gut Das ist zusammen. das bessere Team, weißt du? Oh, das ist nice. ein P-Bomb gewesen. Das ist heftig. Sollen wir den Aim schauen? Nein, Nein, das ist besser nicht! Tracking, Tracking mit dem Boss. Weil ich fahre immer so ein schönes Tracking. Ja, und jetzt kommt das. Ach du Scheiße. Ach, was ist da? Der sieht's noch, Was ja. hab ich gemacht? Nice, aber deine Sombra ist richtig on point gewesen heute, holy shit. Also warte, jetzt spielen wir noch ein Ding. Jetzt noch, Besser. Warte, ich muss aufs WC. Bursch. Blizzard, ich schreibe ihnen. Nein, Nein. wir haben ja schon so Ah, einen ich gespielt. liebe die Map. Alter. Hör mal auf mit Dann Blizzard. Ilias. Alter. Orgasmus, Fragezeichen. Oh Gott. Ey, warte, sie dürfen ja entscheiden, oder nicht? Sie haben verloren. 3 Minuten. Eigentlich schon, ja. Ja, ich soll noch reinschreiben, dass sie. Ah, mein, ihr müsst in einer halben Minute aufhören. Nein. Scheiß drauf! Wir haben Zeit. Hab ich auch gemeint. Warte, längt es echt, um aufs WC zu gehen? Egal. Ja. Ja, wenn du in 3 Minuten Ja. wieder zurück bist. Kommt drauf, ob du scheiss oder pissen musst. Ah. Also ich bin dafür, Du dass bist wir dafür. Ilios machen. Ja. Vor allem, nicht nur haben wir sie jetzt zweimal besiegt, wir haben sie mit Dive besiegt. Eben. Ja. Mit Sombra das ist Dive. mir gar nicht aufgefallen. Die richtig hart Dive. Muss der Eraser gehen? Nein. Muss Nein, ich es nicht. geht Noch glaub ich nicht. So. Mal ein bisschen zurücklehnen. Was ist jetzt? Was ist jetzt? Immer wenn die Leute reinkommen, machen wir schon komische Sachen. Dann haben Ich glaube, er ist vor allem mehr bei den anderen, weil sie so richtig hart auf den Sack bekommen. Ist so. Ich kann mir so vorstellen, wenn sie sich anschreien. Elias, weißt du? Ja. Ja, wahrscheinlich, weil sie von gerade geil Jo, am Verlieren Garden, sind. Garden, Hat der Lord Hentai dort vielleicht? Einfach reinschreiben, Garten. Ja, es streamt. Ich mag den Stream nur, wenn sie rumschreien. Nein, es streamt nicht, weil es im PC nicht tut. Was? Wer streamt noch von ihnen? Niemand mehr von ihnen. Also warte, schreien die einander an, oder? Ja, Die haben sich letztes Mal angeschrien. Jaro, Ich hab schreib letztes rein, Mal bitte ohne Garten, Coach Garten, angeschrien. bitte. Nein, nicht. Ihr könnt so toxisch sein, wie ihr wollt, aber nicht das gegnerische Team. Dort dran teilhaben. Egal auf welche Art und Weise. Nein, stimmt, das ist well, das ist das Loch, wo du, das ist das grosse Arschloch von Ilios, was du meinst. Eben Garten. Garden? Nein, das ist nicht Garden, das heisst well. Hey, der Das bist heisst doch well. Ilios hat keine Map, wo Garden heisst. Ja, dann Voll bist schon. Sag well. Nein! Schreib well. André, So. ihr habt da Ich schreibe auf ältere, Bootmap. Schreib das. Leute als Nein, wieso? Ilios Ilios Well, okay. Die heisst so, das ist die mit dem Brunnen, wenn du die meinst. Hä, Ja, die aber heißt Nein, doch, die nein, heißt doch nein, einfach die, wo, Brunnen. die, wo in der Mitte, die, wo in der Mitte das Loch drin haben. Ja, die heißt Das Brunnen. heisst, Brunnen, das ist die. Heißt das nicht? Das ist Ilios Brunnen. Well. Aber wie sollen wir das reinschreiben? Weil Damit, ich Lust drauf habe. Ach, es. Man kann Map News. Oh. Ja, dann tun wir halt immer wieder neu starten. hör doch auf. Genau, wir starten so lange neu, bis die Map. Weißt du was? Ich Ja. installiere jetzt einfach Lucy. Gut. Nein. Mach Hat einfach immer Reddit Lucy, ja. Hat nicht mehr aufgenommen, jetzt. Ah, ja, Aaron, geh mal auf meine Karriere, bitte. Ja, ich weiß, dass du sehr häufig Lucio spielst. Das bin mir schon bewusst. Gang mal auf meine Karriere, mein Game ist nicht so, aber ich ist voll flexibel. Schaut mal mein Profil an, das ist nur random. Schau mal meins, es ist immer so, immer die Hälfte vom Verhältnis. Ich weiß nicht, bis vor einer Season hast du mich nicht angelangt. Jetzt. Ich weiß, sie haben nie Wins gespielt. Und jetzt Schaut meine Winrate auf Widow an, momentan 60%. Ja, meine dank war unserer- wer Charity. Ja, Warte ja, kurz. wie erklärt ihr euch denn? 61! Ja, mit Sarah einfach zwei. Sarah. Sarah? Nein, Die arme Sarah. Sarah einfach zwei sehr. Warte, mit Divan, ich glaube noch höher. Ja, aber ja, schau mal, Bitte, bitte, du bitte. spielst nicht Diva. Mit Divan habe ich Ja, genau das, Leuchtturm. Ah, verpiss! Hey, das ist nicht Brunnen! Leute, Nein, was ich. Doch, Das ist nein, Leuchtturm! Das ist im Hey, Leuchtturm ist nicht well, okay? Das ist das Lighthouse. Warte, was sollen wir spielen? Gute Frage. die im Hintergrund ist Brunnen. Nein, also die im well. Hintergrund ist Brunnen. Orissa Hawk, Orissa Hawk. nein, was willst du Kollege, Orisa das Hawk ist der spielen? regt mich einfach so Das ist nicht der. Elias, Das Lighthouse, ist nicht die. Lighthouse hat einen extrem engen Punkt. Nein, ist nicht. Lighthouse ist die, wo du. Nein, Lighthouse ist die, wo du nur rechts einen Was soll Abgrund ich hast. spielen? Wir sehen sie in 10 Sekunden. Was Ja. soll ich Ich bin spielen? im Loch. Spielen wir Goats, ja. Es ist ein extrem enger Punkt. Doch, Theoretisch kann man Goats Far geht. Mercy spielen, wenn wir mal Schau, kreativ was? wollen sein. Ja, machen wir Farmercy. Los doch mal auf uns, Eraser, André. bitte. Eraser, bitte. Das haben wir gesagt. Wir sind älter, wir sind weiser, wir sind besser als du. Okay, machen wir Far Mercy. Ich schließe mich zusammen. Jetzt musst nicht du meinen Job übernehmen. Gang, Brigitte, Elias. Nein, Dann es regt machen wir mich auf, Tracy Elias. Part. Ja, an mich nicht, oder wie? Ich reiss Warte, mich aber zusammen. Du weißt, dass mich nicht so viel aufregt. Ja. Alter, Far Mercy Goats Wir ist Support. Wir so. Far Mercy Ja, das ist Goats. okay, wir sind Goats quasi. Das Weißt du, geht. Far Mercy Goats. Ja, aber ich muss eh Far Farah Goats. pocketen und der Lucio Fly hier eh. Goats. Eraser, Eraser, danke. Vielleicht heißt Lol, ihr möchtet. Oh! Oh! Oh, fail! Oh! Der Best! Der Wins, der Leute, auf den Punkt, kommt auf den Punkt, Burschen. Punkt. Ist kein Punkt, kein Punkt. Genau. Farah, du musst Genau. rauf, rauf, du musst nicht auf den Punkt. Vergraben. Widow. Nein, Bleib mal auf dem Punkt, du kannst Mopu, Mopu, du musst raus. Du musst gepoken. Ja, merke ich auch. Aber denen geht der McCree auch nicht so. Ja, der Ja, und? wirklich geht damit. Du hast einen Pocket. Der. Und da wird der Kuma, Achtung, Winston ist top. Dived Winston. Ah, Kein Punkt rein. Der Einfach McCree scharf, McCree scharf. Komm da, komm da. Passt auf, Lucio kommt uns pupen, Lucio. Ah, ihr Nein, musst Lucio, rauf. Lucio ist weg, Lucio ist weg. Alter. Holy. Ah, Punkt lieber, Mega, Punkt. Winston low, ah. Oh Gott. Ja, komm zurück, Elias, komm zurück. Komm zurück, komm zurück. Ja, warte, warte. Diva, Diva, Diva. Ah, fuck. Alter, wie sind Heilig, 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 heilig. Ich bin low, ich bin low. Ich bin low. Ah, Chill. Warte, Oh Gott. sorry, sorry. Ah, chill. Nein. chill. Ah, Andere Ich Bubble. hab's geschafft, aber ich bin down. Ah, egal, egal. Punkt, Punkt. Oh lol. Punkt blieb. Du musst jetzt halt ein bisschen konservativ spielen. Ich hab Welk für den Er nächsten. blieb da hinten. Der Winston, der Winston. Winston, Winston, Winston. Lucio. Achtung, der kommt Oh. oben rein. Eraser. Ja, moin. Schön, big. Schön. Big, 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 big. Mercy, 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 bitte, Mercy, unbedingt Mercy. Ja, Hand, Hand, Hand. Ah, nicht. Winston. Wo ist Lass mich da durch, Kannst Diva, du mich da ist. retten? Lass mich da durch, da ist ein Heil. Nein. Nice. Punkt, könnt ihr. Oh, shit. Nice. Gut. Ah ja, ich mach's. Yeah! Sorry, ich hab meinen Beat gebraucht, Jungs. Ja, wir Ja, haben's egal, gesehen. ist egal. Ist Egal, okay. ich hab bald. Wir hätten die trotzdem gern. Ja, ist alles okay. Ja, eigentlich nicht, aber ja. Doch, gerne haben wir Nein, schon nein, nein, so. Aber nur ab und zu. Ab und zu. Ab. Zu null, Alter, reissen wir die. Zu null. Eraser, nicht ins Chaos. Nein! Ich will nicht runterfallen! Ich will nicht runterfallen, bitte! Leid mich! Oh Gott, Ah, oh Gott, fuck, der ich ist bin verkackt. fast gebucht, ich bin nicht gebucht. Der Lucio, oh lol. Als ob du mir restest. Natürlich weiß ich dich, Junge! Ja, das hat nicht Ah. Mercy. Darfst doch nicht instant wieder sterben, aber ist okay. Ja, kann ich leider. Ist gut. Der ist verloren. Stirb, stirb. Elias, Ja, ich hab meine Ult, aber. Hab meine Ult! Haben Sie Beat gebraucht? Haben Sie Beat gebraucht? Nein. Wechseln wir Nein. mal von der Form. Also ich wechsle von der Mercy weg. Easy, ja. Ja, nein. Ich wechsle auf einen Zen. Mhm. Dann Das ist, du hast trotzdem noch Orb, außer du willst auch wechseln. Okay. Nice. Ah, der Horus ist kurz drin gewesen. Der Ja, Horus. Jens. Horus? Ja. Horus? Ja, der ist kurz drin gewesen, jetzt ist er wieder rausgegangen, dann geht das andere Team wahrscheinlich zusammen schiessen oder so. Ah, den Okay. Pharaoh Top, es ist... Pharaoh Discord. Die Ult. Da ist Bubble. Ich hab die Contesters, ich brauch einfach Heilig. Ich hab Ulti, ich kann machen. Ich kann Du hast einen graben, ich kann Orb. graben. Non fair Au. Orb. Ah, fuck, so Ich gleich. bin stunned. Raus, raus, What the raus. fuck, wie hat der mich? Raus. Oh lol! Ich bin tot. In Leute. der Lucio, in ihrer Lucio. Die Farah kann genau nichts machen, wenn wir auf dem Punkt sind. Was wir Ja, müssen wir- machen, ist einfach straight to point. Ja, Zurück, ja, komm zurück, komm Aaron. zurück. Easy. André, Ja, ich hab schon wieder 50%. Auf der Was? Was ist das? Punkt. Speed Vollgas auf der Punkt. Mit Also der- Warte noch. Nein, warte, warte. Nein, Wir warte, gehen links durch, nachher mit Speed Aber voll auf den Pharaoh Punkt. aufpassen. Ja, nein, wegen der Pharaoh. Das ist Die schon... Boot, die Boot, wir müssen da durch. Wenn wir Main. Okay, 3, 2, 2, 1, full, Full go, go, Speed. go, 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 go. Voll, komm mal. Rein, Rein, rein. Ich bin dead. Nice. Lucio, der Lucio. Der McCree hat wahrscheinlich Lucio ist Ult. Winston ult, Winston ult. Schöne Grab. Nice Graph. Ich bin low. Ah, Ich gehe Roadhog. Okay, dann haben wir den Regroup. Almost speed, almost speed. Genau. ich hab Ich weiß wieder nicht, ob Ult. ich sollte Zen spielen. Ja, dann spielst du es an. Dann kannst du Spiel an. Du kannst probieren, fair sleepen. Ja, das ist nicht so schwer, aber. Da kommt er wieder so. Das ist nicht Eigentlich schon. Aber wenn du sagst. Gehen wir direkt auf Punkte, aber alle. Ich hab kein Fullspeed, alle. Jungs. Ich hab kein Ja, Fullspeed. nicht Sag, wenn hast. Okay, Ja, 3. noch 8, Ja, 5 Sekunden. Nein, 5 nein, Sekunden. 6. Wir müssen los, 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 los. Ja, Big! Oh, Big! Big Shell! Tanks! Big Shell! Lucio sleep, Lucio sleep. Nice! Achtung, weg, weg! Rein, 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 half. Was? Rein, rein. Rein, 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 nice. Schöne Rally, Terror, Terror. ruhig! Mercy, Mercy, Mercy. Nein! Mercy Purple. Oh lol, wo kann ich denn her? Oh, nice. Nice! Jungs. Gut gemacht, gut gemacht. Jetzt kommt Dings. Stabil. Jetzt Nee, kommt nee, vielleicht Well. Jetzt kommt wahrscheinlich. Jetzt kommt wahrscheinlich Ruins, ja. Ich Das wäre so traurig gegen mir. Gegen euch. Ich würd Dann throwst du einfach nur damit kannst. Easy, würde ich sagen. Easy Das ist gut, Game. mit um Map. Wenn Ah, wir ja. Widow Ash spielen. Ich geb's auf. Können wir sonst? Widow Ash und dann rein Sari oder rein Diva, würde ich sagen. So. Rein. Saria. Elias kommt rein. Und dann Lucio Ana, wie immer. Ja, fair enough. Spielen wir unsere Comfort Picks, machen wir das schnell fertig. Machen wir schnell fertig, machen wir es kurz. Aber weißt du, es ist halt schon traurig, dass sie so lange schon zusammen spielen und wir da Ja. Gell, das ist halt Mit dem wirklich. Maus. Das ist unser drittes Ja, Spiel. aber nicht überheblich werden, hä? Nicht überheblich werden, genau das wollte ich sagen. Jetzt. So, oder in Komm wieder jetzt, komm, Terror. Jungs. Ah fuck, ich bin genau in der rein. Warte, warte. Den Wins. Warte mal, den Dann Winston. Der Win. Oh, McCree ist auf der McCree rechten High Seite. High Ground. Ja, da auf der. Nein, jetzt auch nicht. Ja, rein, wenn er einer dasht, pin ihn. Der Farah geht Ja. wechseln, oder? Killet den Ryan Schild, falls möglich. Die eine Widow. Die eine Widow, Widow. Widow, Widow, Hub. Ja, komm Gott, den muss holen. Wo ist die Widow? Alle wahrscheinlich Healers ganz sind im Shield, außer ja. Oh. McCree High Ground. Ja. Monkey, Oh, Monkey, sorry. Monkey. Ich boopst nun. Monkey Purple. Monkey, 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 Monkey. Monkey Ja. so. McCree, McCree, McCree. Ich bin Rein, low. rein. Taddy. Rein am Ah, fuck! Widow ist top right. High Ground. Ich bin low, ich bin low. Fuck! Achtung, Heal, Widow heal. behind. Full Heal, Behindert. Full Heal. Ja. Achtung, Widow behindert. Ich beiß. Behindert. Ja, aber pass auf, pass auf. Ich habe 60%. Ja, pass auf. Oh, die Wo ist Nade die? ist Ah, richtig Widow top, scheiße. Widow top. Ah, Wo der steht sie? Wo steht sie? Wo steht sie? Top rechts wahrscheinlich. Oben. Es ist aber, es ist Ich aber. will einen Ping up, bruh. Sie ist, Es ist nicht nein, Apex. es ist nicht Ja. Ja. Han Teil, you know. Komm, charge rein, trau dich. Charge, charge. Winston, da Nein, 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 ja, kann, nein, nein. Winston on me. Winston asleep. Der Nein, Hammer. oder nicht. Sleep. Nein! Ich kann dich nicht überspurten. Ah, ah. Back, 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 back. Oh nein, nein, Prozent holen. Ah, stimmt. Prozent Die on point. Okay, warte, Punkt, warte, Punkt, schaff Punkt, Punkt sterben. On point ist der. Und noch ein bisschen. Noch ein bisschen. Oh, Ja, nein. schön. Ich hol dir das. Voll Prozent. André, genau deshalb sollst du nicht gegen Virtue Widowmaker gehen. Ich geh Genji für Ash. Oh, das ist falsch. Ich hab Beat, Jungs. Genji geht immer gegen Widow. Wo steht sie? Ich kann dir grad sagen. Was Ah, die noch? steht da. Top Da right. rechts, links meine ich. Das ist- Kommt der irgendwo sinnvoll an? Nein. Los, McCree ist down. Ryan ist rechts asleep. Ryan rechts asleep. Hinter euch, hinter euch, hinter euch. Ryan, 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 Ryan. Der Ryan, der Nice. Ich bin low. Ryan. Widow, Widow, Widow. Ich kann die leider nicht. McCree off, McCree off. Tot. Lucio, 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 Purple. Widow ist, Punkt. Also neben Punkt. Irgendwas schlaft. Schön. Schöner Das Bub, ist ein guter André. Call. Ja, ich hab's nicht gesehen, okay? Das ist, wenn man einen Call macht, irgendetwas schlägt. Ich kann Sneak Your Shader machen. Ja, mach. Ja, tu es. Warte, ich bin bei dir, ich bin bei dir. Jaro, was haben wir nochmal gemacht? Zuerst Nein, Shadow, nein, nein, dann das zuerst Musik. Ah, fuck! Ich hätte sie nicht sollen Ah, die contesten. hat mich gehört, die hat mich gesehen. Ja, Walls. Ja, jetzt sehen sie es. Gehen wir ein bisschen zurück auf Anna warten. Zurück, Achtung, Hol Achtung, Anna, hol Widow Anna, High Ground, Eraser. Widow High Gehen wir Ground. ganz zurück. Vom Gehen wir Punkt zurück. zurück. Vom Punkt zurück. Vom Punkt zurück. Wow, wo Lol. bin ich denn hergespickt? Was ist das gewesen? Shit, ein Winston! Shit! Probier Hol dir den. Person zu holen. Ich hab Prozent, ich hab Prozent. Ja, andere sollen. Teabag Nice, nice, nice. T-Bag. Okay. Alt. Okay, fall back, fall back. Okay. Okay, Elias, ich mach zuerst und wenn Wir haben Nano Blade. Der Ryan hat sicher Shatter. Oder? Elias blockt. Ja. Du Widow ist ein Red. Elias, sie macht zuerst und dann kann Lucio Beat machen. Ihre. Ja, du kannst Speed callen, bitte. Winston low. We gonna Beat try. Call, okay, ich sage, ja. Aber du Warte, ich musst mach jetzt den Graph. Bin im Oh, ja, Alter. Fuck, Mach. down. Graph? Oh, was? Oh, lol, die ist an der Reinhardt. Elias, mach jetzt zu. Mach Ah, ich bin Tot, Okay, tot. zurück, zurück. Ich bin. Lol, wie bin ich so low? Okay, das ist Graph, Beat. Und Und High Noon. Shield. War die ein Graph gemacht? Ja, sind Nein, Graph. ihr Graph. Ich Was? denke Graph. Ah, stimmt, Ihr wir haben Graph. Graph. Fuck. Wir haben Graph. Aber der ist an der Reinhardt Schild stecken geblieben. Das sind die drei 200. Ja, schon gut. Wieder slow. Wieder Okay, auf, ja. erst Nano, hol dir bitte den Nano. Ich bin dran. Rechts, rechts. Ich bin 85. Bitte. Go, André, chill, chill, chill. jetzt mit Beat rein, los, los, Beat. Ich habe einen noch. Beat, Beat, Beat. Luft, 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 Luft. Oh fuck. Gib mir Der rein, Elias, komm rein. Bett. Big Jaro! Purple, purple. Nice. Big, schön, schön. Einmal, Hinten. einmal, einmal. Alles, schön. Karik, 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 Karik. Okay, gehen wir sie pushen, pushen. Push, Pushen, push, pushen, speed, pushen, speed, pushen, speed. pushen, pushen. Elias, chill, du bist sehr gut. Moira, Moira. Einmal, einmal. Nein. Hä, es geht auf 3. Schön gewesen. Jetzt kriegst du auch deine Map, André. Ja, nein, wenn er jetzt restartet. Ja, wir haben jetzt KB gewonnen, oder? Nein, Ja, wenn's, gewonnen haben wir erst, das ist nicht zum... wenn's Ja, quasi es geht, so. ja. Wenn's Scrim-Regeln sind, nicht. Dann Ja, machst du aber nämlich alle Luisa. drei Maps. Aber irgendwie ist es Ja. so, es sind Du hure willst strange Teil, oder? Scrim-Regeln. So, ja, ich geh nochmal hoch. Geht recht gut gegangen. Ja. Soll ich Tracer spielen da? Nein, Kannst. die werden wahrscheinlich einen Farah haben, oder nicht? Ja, die Schau mal, Elias, schau mal, das sieht voll fail aus. Musst mal schauen auf mein Darfst Rechtsklick, auf Farah den allein, oder Pachimari. soll ich auch jetzt gehen? Warte, kannst du Darf ich nochmal go Ding- pupen? Hast du gesehen? Ja, Ja, da. aber... Heißt Sinnvoll. Du musst schauen, meine Kugel die bleibt einfach stehen, in der Luft, weil das Objekt spickt weg, aber die Kugel ist dort und macht Animation vom Weggehen. Wieder Farah. Okay. Ja, die haben ihre Gerne. Fair. Fair Mercy hat mich gesehen, Fair Mercy hat mich Okay, gesehen. das heisst nicht gepumpt werden. Schick, schick, schick. Ach, das glaub. Nächstes Mal, das nächste Schild. Elias, probier's Ja. über drüber zu holen. Ja, warte. Probier's. Nächstes Schild auf den Punkt, jetzt. Schild stark. Der Lucio will Schön! Nein, Nein, unten! Nein, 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 zurück. Purple, purple, Nein, purple. das ist Anti nicht. Nein, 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 bin nicht bereit. Ja, sag, was bereit bist. Ey, wir haben, wir haben. André, zurück, zurück. Ja. Ich bin Fair. Wow! Top. Ich bin selber geguckt worden. Easy. Schild 2. Mach Schild. Orisa, probier Orisa. Ja. Na, hä? Orisa! Oh, die Orisa Nein, hat nein, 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 gesaved. nein, Fuck, ich nein, bin nein, jetzt auch. Purple. Big, big, big. Wieder da. Orisa, Orisa, one. Orisa, Orisa, one, ja. Ja, komm zurück, zurück, zurück. Heil, heil, heil. Oh, huge. Ja, Oh, Alle. nice big. Road. Jaro, komm. Alex Stunt! Ah, danke. Nice. Pushen, pushen, push. Road. Ja, jetzt ist schon played. Ja, das ist schon blöd. Hast du Farah gesehen? Hast du Farah gesehen? Komm zurück, komm Farah ist zurück. einfach Ulcharge am Feeden. Teil kann Beta. Komm zurück. Widow soll Ja, Widow Jungs, holt laufen, das. Mach hier Sneaky Widow Boop. ein Schild. Sneaky Boop. Das Hani. Schön, schön. Okay, zurück. Okay, machst du Sneaky Boop, wir gehen alle Gehen wir da wieder hinter ins unsere Ja, gehen wir Eckli, wieder das ist hinter. das Eckli da. Mach Elias, das. Kann ich probieren callen, wir's wenn sie jetzt kommen, nochmal. bitte? Ja. Oh, schöne was! Elias, mach genau das Schild da, wo ich mein Genshin Time mache. Okay, sie kommen rechts. Probieren. Genau so. Nein, ich hab Geht nicht rein, Und gucken. mach, wenn er. Ja, kein Schild, kein Schild, kein Schild, Jaro. Nice, nice, nice. Los, mach Schild. Sind wahrscheinlich alle purple? Jan? Ah, nein. Genji mit? Nein. Schönes Ding. Oh, Nein, ich bin aber, ich bin aber. Farm this blade, farm this blade. Easy, danke. Hog asleep und mit. Hanna, Hanna, Hanna. Nice! Orisa Hog! hat kein Ult, Jungs. Die Orisa hat kein Karik, Ult. Karik. Teabag, Widow, Oh. Teabag. Ich hab schon ein bisschen. Ah, okay. Ja, Teabag im Well innen, bitte. Nein, schau, ja, da, schau, der ist da, er mit R2, Ja, da Ding von meinen Minen Easy, ein Blade, ein Blade. ja. Easy. Jaro, wir können. Ah! Tu den Genji ein. Ja. Ich mach auf Speed. Easy, wenn 4 Ult, das sollten wir gewinnen. Ja, Ja. easy. Ich glaub, Elias Sneaky macht Boop. Schild, genau. Da. Das haben sie. Ich probier's, Jan. Mach die Ult, bei Sondern, 95. warte. Mach die Ult, Elias, jetzt! Nein, jetzt zurück, Mann. Alle purple. Okay, alle in, alle in. Oh! Nein. Nice! Schön, Hanzo? Nice. Good fucking job. Gut gewesen, sehr schön. 3-0, Alter. 3-0, 3-0. Schön. Drei. Sehr geil, Jungs, sehr geil. Ich bin fast versucht, das Tweet down hinzuschreiben, aber das machen wir jetzt nicht. Ui. Ui, das will ich schauen, Alter. Ja, lul. Schau mit deiner Teil, mit deinem Damage plus mein Dash und ein Schlag. Paratata! Purple! Ach ja. Also, hä? Was sind die alle? Wo sind alle? Alle schon tot, was? Nö. Komm schon, der Mappo muss noch. Der andere ist einfach instant schon Jungs, geliebt. ich muss gehen jetzt, glaube ich. Ja, easy. Ja, in dem Fall. Aber er hat ja noch wollen besprechen. Ja, aber der Eraser muss Nein, gehen. Eraser. Das macht Nein! Also, Ja. eine kurze Besprechung. Wie lange geht die etwa? Weiß Ja. ich nicht. Ja, sag einfach, du Ja, musst das- auf 4 Stunden unbedingt, du musst einfach... Gott, dann Sag einfach, er soll mit dir anfangen, weil du als erstes musst gehen. Ja. Nein, du musst Dann nicht müssen zu wir jedem von entscheiden, uns dass er etwas jetzt sagen. Sag ihm, Ja, du wenn musst- er redet schon. Ja, Schreib mir, ich muss Komm bald bitte wegen der in Besprechung. Schreib wegen der unser Besprechung. Channel. leg Besprechung. Ich muss bald gehen. Wegen der Besprechung. Und Oh, ist das nice. Ich finde das so Einfach cool, wenn weiter so. du merkst immer, wenn der Kuma etwas schreibst, es macht einfach so. Es tut mir leid! Und was jetzt eigentlich noch trauriger daran ist, Hm? wenn der RJ, wenn der Aaron redet, merkst du nicht. Nein, hör auf. Geht Oh, ist jetzt besser. Ja, Hallo? jetzt Ja. ist besser. Alter. Super toll. What the fuck? Das ist heftig gewesen, Jungs. Alter, der zeigt ihnen Drecks. Brodel. Brodel. Wir haben Celestial Teil Ein Bye Smiley. Okay. Celestial Voice Chat. Warte mal, alle gleichzeitig, Warte, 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 Celestial warte. Alle Voice gleich. Jetzt Chat. tönt's professioneller. Wo ist der Celestial Warten. Voice Nein, Chat? Wo ist Celestial der? ist. Der ist noch niemand drin. Hey, wo wollen wir gehen? Wo wollen wir Wir gehen gehen? als zweites und dann auf ganz professionell alle gleichzeitig. Dann tönt's vorher heftig. Celestial, ich weiß nicht. Ja, also welcher. wohin? Wohin, Jungs? Ober in der Celestial. Ah, Celestial. Celestial nach unter Management. Genau. Ja. Ah ja, okay. Und Dann will ich aber den Stream beenden. Bis zum nächsten Ja. Mal.